Ah, so. Ganz genau. Ja. Anstatt es irgendwie zu streicheln oder eine Kopfnuss mit dem Tier zu machen. Je nachdem, was Das es ist. Der arme Hund kann man Tierli. Streicheln und mit den Ziegen kann man eine Kopfnuss machen. Ja, so. Ganz genau. Ey, du, eine kurze Frage. Wie viel Gold hast du? Wundervoll. 20 Barren. Danke, weit. Überhaupt nicht. Nicht, das längt mir nachher. Würde ich mal Ich bin schon sagen, ja. 40. Ja, bravo. Wir fangen mal bei der Jagd von oben nach unten an. Also 40 braucht es noch. 40 Antriebsschienen. Machen wir alle einmal, oder? Nein, Hey, du? Safe all mit Ja. ein bisschen etwas. Donne-moi, s'il te plaît, meine Lore. Danke. So, Ja, fangen wir mit denen an, weil dann kann ich gerade da meine Merci. Füßchen wieder ein bisschen Sehr upgraden. Muss ich aber wieder andere Waffen auswählen. Wir gehen noch farmen schnell. Gönnt euch Farmen, gönnt euch Farmen. Ja, wir brauchen noch ein bisschen Gold, wir haben ein bisschen zu wenig. Ja, Bedeutend ist zu okay, du, ich verstehe das. Ich gehe jetzt auch gerade farmen. Was farmst denn du? Geissenfarmen. Ich farme so Teile von Monster und so Elementarkugeln, die ich dann mit meinen Waffen kann upgraden. Aha. Schick. Gell? Ja. Auf jeden Fall. Und farblich auch noch abgestimmt? Nein, die Waffen kann man nicht irgendwie umfärben, aber so die Ausrüstung, die man hat. Also so, Ja, so. Ja, voll, so Ärmli Nice. und Rüstung, so Brustpanzer und so voll. Und dann gibt es noch verschiedene Helme und alles sieht anders aus und dann kannst du auch noch so nur so Designs drauf tun, dass du kannst auswählen, was du willst. Die Rüstung muss gar nicht zusammenpassen, aber insgesamt kannst du dir halt das Design drauf klatschen, dass alles wieder same aussieht. Ah ja. Pff. Das Voll. sieht so aus, als hätte ich es irgendwie von einem Lumpensammler. Ja. Ja, voll, aber ich laufe eigentlich gerne so rum. Ich finde das teilweise auch noch cool. Ja, privat auch. Ja, nein, das schon nicht. Das schon nicht, gell, eben. Ich wollte sagen, Da so. muss das Im Zeug Spiel schon ein ist bisschen das etwas zusammenpassen. Wenn ich Baggies anhabe, muss ich auch einen Hoodie anhaben, oder? Kann ich keinen Anzug anziehen oben, ne? Ja, puh, hat es auch schon gegeben. Also, ich glaube, es Ja gibt gut, nichts, hat was bei nicht mir auch gibt, schon ne? ausgesehen, was dann geheissen hat in der dritten Sek, ja, wir müssen Fotos für die Bewerbungsunterlagen machen. Dann hat Green Jay unten dran Baggy Pants angehabt und oben Hemd, Krawatte und Anzug. Ja gut, wenn nicht vorderst, also du wirst ja eh nicht komplett fotografiert. Ja, eben. Also, dann spielt's ja überhaupt keine Rolle. Ja, voll. Also, why not, oder? Ah, scheiße, jetzt habe ich meine Richtig. Waffen nicht ausgewählt, verdammt. Ah, meine Lore. Bleibst jetzt da. Ich bin ausgestiegen, du hast gesehen, gell? Das macht Dann in dem flitzt Viech es dir leider gerade am hure wenig Vorbei. Schaden. Nein, die bleibt stehen. Halt! Ja, nichts ist, sie bleibt stehen, ne? Okay, das Bild ist Autsch. bleiben stehen in dem Ah, Fall. gehe ich gerade wieder raus. Ciao zusammen. Flaming with Blaze Acre. So I hope you brought some protection. Wer hat wo raus wollen? Oh, Scheiße, hier habe ich ja schon gefahren. Ich will dich nicht mehr finden. Shit happens. Sag mal so. Schon. Die EU? Die EU? Ja, dann schau du mal. Nein, ich schaue nicht. Ich schaue jetzt extra weg. Ich bin am Schauen, aber ich nicht sehen. Du schauen, wo am Boden ein Loch ist. Ah, Moment, da ist dein Name. Oh, seht ihr's doch, so ein Lugibub. Da ist Kannst du Login, sehen, wo ein Loch ist? Da ist Login Boden. Also. Ach, schön, hat er das Loch gefunden. Das freut mich für dich. Mit so einem Ja, wenigstens einmal eins. Hä? Hallo! Entschuldigung. Ja, auch ein zusammen blindes am Huhn besten. Findet mal ein Loch, oder? Ja. Habe ich beide ganz fest lieb. Mir dich auch. Ja, das hoffe ich doch. Oh, lieb, lieb. Ja. Uah. Eben, ja, genau. Ganz fest lieb. Ah. Willst du aufhören? Ja, Aufholen. Klar, logisch. Aufholen. Ich schwöre. Jetzt horch halt auf. Hör mal auf! So, Die da hat's noch Zombies. Etwas zum Einsammeln. Doofe, dumme, blöde Zombies. Also, Oh, einer in Kettenrüstung ist mir gerade die ganze kann ich jetzt Zeit. Mit dir etwas machen? Nein, okay. Gut, dann halt nicht. Hey, Kettenstiefel. Cool, und ich habe keinen Platz. Nice! Ja, mein Inventar voll. Ja, also. Das Jetzt bringt gehen wir Stimmung. Aber da kurz Inventar, Ausrüstung und dann. Ah nein, warte, den lassen wir. Wir machen uns da noch einen mit der Axt. So. Ja, ich hätte auch noch gerne einen. Ey, du! Hab keinen Platz. Würdest du die werte Arsch hierher bewegen? Nehmen wir die da. Nein, ist ja gut, ich schmeiße In den Moreno. Knochen raus. Brauchen sie eh nicht. Ist Noch halbe einmal? Kiste. So. Nein, hab ich also, Knochen habe ich genug. Knochen auch. Das da. Ja, sonst kannst du ja wieder gehen, Skelette metzeln. Aber ja. Genau. Skelettmetzeln, immer gut. Und ich hänge es schon wieder ab. Ja, Ich warum liebe die nicht? Spinnennetze. Ist das ein gewesen? Ja. Da hat mich gerade einer so. Muss halt amig sein, muss halt amig sein. Ja. Nein, aber Jay, bist du ein Schulker? Die tönen so geil, hey. Also richtige Deppen. So, und was habe ich hier hinten? Du wartest noch, bis ich die richtige Waffe in die Hand nehme. Das finde ich dann nice. Respektive, du kannst da nicht durch, gell? Der findet auch, was will sich mit dir anlegen, das ist es nicht der Wert. Ja, die ist vorher mal raus. Juppie-du. So, hier oben kann ich jetzt. Ich sehe so nicht. Das da oben zutun. So, den Farbstoff schauen wir am Schluss, würde ich sagen. Genau so, wie was wir dort reinklatschen. Jetzt schauen wir Aha, erstmal das ist. Das, das tut, Zeug an. Das tut ihnen so. Ja, grüezi wohl. Grüezi! Ich gehe betteln. Ja, mach Die du das. grossen Hauen. Ah, ich würde sagen, der da. Hast du etwas gefunden? Ja, logisch, klar. Dia? Ja. Nein, Gold. Ja. Ja, was jetzt? Das haben wir ja. Dia? Schön. Wieder? Das ist nice. Ja. Ah, das ist das Geile so dran. Am Farmen. Die schönen Dias, weiss zwar noch nicht, was sie anstellen. Schon wieder Dias. Echt jetzt? Das ist ja abartig. Okay, lassen wir das mal. Wieso ist hier ein? Okay, da bist du wahrscheinlich schon drinnen gewesen. Steh vor der Hölle. Ja. Ich mache immer zu, wenn ich schon drinnen war und eigentlich gefarmt habe. Ah, es bin raus! Es bin raus! Oh Scheiße, ich sollte vielleicht zuerst fressen, das kommt nicht gut. Einfach Vorteil. Ja, ich leg mich nicht gern mit meinen Spinnen an. Nicht wirklich. Hey! Ah, ein Spawner! Aber was haben wir da für einen Spawner? Ah, grosse Spinnen. Okay, die sind nicht giftig. Aha. Ja, sie holt mir jetzt zwar gleich nächstens, aber ja, sie umtanzt mich gerade. Schön. Aber irgendwie will sie mich da nicht holen. Ich weiß nicht, was los ist mit ihr. Ey, ja, jetzt! Sieht Jetzt schon hat es aber nice lang aus. gebraucht. Aber eben, Und da. Ich muss mir mal noch neues Zeug holen. Aue. So. Das gibt Kopfweh. Was gibt Kopfweh? Wenn man raufkommt, oben dran ist ein Stein. Oh mein Gott, ja. Gescheite Idee, ja. Hä? Wie kommt denn die Lava da zu dem? Jetzt will sie da hinten gerade anbrennen. Juhu. Ist eigentlich ein Witz, aber Ja, schon eher so. Das ist und bleibt das Phänomen. Lava kommt aufs Holz, Holz brennt nicht. Löschst die Lava, dann brennt plötzlich das Holz. Aha. Okay. Nicht Ja, fragen. finde ich noch Das ist interessant. Minecraft. Nicht fragen. Oh, hoppla. Hat was. So, Spinnenspawner ist zu. Genau, das wollte ich noch machen. Du, du, du. So. Eine Kiste, eine Kiste. Ich gehe Hast du schauen, was gefunden, ist eine deine Kiste? Oh, endlich. Goldbarren. Gut. Dann gibt es längst nie her. Ich weiss insgesamt 16. Okay. Da noch kurz. Das heisst, wir haben 36. Das anschauen. Ist noch zu wenig. So. Ein bisschen besser. Okay. Ja, doch, ich kann mir auch einen Stein an die Wand klatschen. Logisch. Das ist halt so dämlich. Und da haben wir noch einen anderen Transmog drauf, nämlich der da, der passt da besser. So, gut. Dann da noch kurz umfärben. Hey, ich sehe einfach nichts, das stresst. Oh, morgen zu da. So, jetzt. Ja, würde ich sagen, das passt so. Sieht nice aus. Dann da noch Kraftzahn. 10, 4, 18, 13, ja klar. Haben wir noch Das eine. ist die, die scheiße ist. Die ist nicht cool. Da. Und, oh, ich bin vom Bedrock unten. Aha. Schon. Ja. Halt. Dort hinten ist eine Kiste, aber da vorne ist ein Stein vor der Höhle, also ist in dieser Kiste nichts Wichtiges. Nein. Oder höchstens so die roten Beete-Samen, aber Nein, danke. Kein Bedarf. Nimm da noch Eisen. Moment, du bist ganz nah. Nein, echt. Bitteschön. Okay, danke schön. Mach mal gescheit Kannst du nichts mehr das aufnehmen? Nein, aber du kannst ja wohl auch noch etwas nehmen. Ja. Ja, hast du jetzt. Da. Laternen nehmen wir. Hä? Hey, du, aber jetzt musst du die holen nächstens, hä? Der Hau. Angriffsgeschwindigkeit. Der Hau. Nimm doch das Eisen. Hey, Lantonne. Die da. Du nicht schwierig. Nein, du bist schwierig, ich weiß. Du nicht schwierig, sonst muss ich hauen. Du nicht hauen, sonst muss ich schwierig. Sonst muss ich schwierig tun, ja, ist gut. Ich tue nicht nur schwierig, ich bin schwierig. Du bist. Wieso schwebt hier eine Schiene? Ach so, nein, wegen dem Weil ich die oberen. abbauen habe. Klar, es Weil ich packt ja und dann. irgendwo wieder muss. Kann ich 8 die Schiene Sekunden lang aufgenommen? Nein, ich kann sie nicht 25% schneller an, das ist eigentlich schon gut. Ich bin nicht zum Hüpfen geboren, ne? Also manchmal, wenn ich Ja, doch, das dann da bringt's schon dann angeschlagen habe. Habe ich schon gut gemacht. So, und dann machen wir da diesen da rein, Zelle der ätherischen Regulation. So, ja. Ätherische Regulation. Bett. Und was ist das für eine Regulation? Also, wie muss man sich die vorstellen? Du hast da so in deiner Ausrüstung noch eine Laterne. Und die Laterne gibt dir so ein bisschen einen Boost. Also das ist je nachdem, was du für eine ausgewählt hast. Meine ist jetzt zum Beispiel, also es hat zwei Arten vom Boost. Eine, wo du relativ schnell bekommst. Und eine, die du dann erst später bekommst. Für den ersten musst du einfach kurz drücken, den Knopf, und für den zweiten musst du ihn lang heben, um die aktivieren. Und bei mir ist jetzt beim Sofort, also der, der schnell geht, dass ich 8 Sekunden lang schneller kann angreifen und also 25% schneller, das ist gar nicht schlecht so, durch das, dass ich noch andere Sachen drauf habe, die meine Geschwindigkeit erhöht. Und wenn ich sie halte, dann erschaffe ich einen Feuerball, wo nach 5 Sekunden explodiert und den Feinden 850 Brandschaden hinzufügt. Was mir da aber nicht sehr viel bringt, weil ich da meistens mit dieser Klasse gegen Brandviecher kämpfen. Ach so. Und die Zelle der ätherischen Regulation, die kann man da eben noch reinfügen, so verschiedene Zellen. Und die, die ich da jetzt ausgewählt habe, eben die ätherische Regulation, die macht, dass meine Erhöhung von der Laternenladung, also dass ich sie schneller kann benutzen, die kann ich überkommen, wenn ich Viecher angreife. Also ist jetzt, ja, ist jetzt alles ein bisschen kompliziert zum Erklären, es ist einfacher, um es den Leuten zu zeigen. Also, es dünkt mir jetzt nicht, die Erklärung war gut gewesen. Schon, gut. Kannst du dir Ja, etwas darunter also, vorstellen? Voll easy. Ja, auf jeden Fall. Sehr gut. Also kein Ding. Nein, nein, das ist gut erklärt. Easy, Cool. Doch. Ja, es soll auch gesagt sein, also. Nicht nur. Ist da unten nichts? Nein, ist nicht mehr. Okay. Das ist Bam Bam. Okay. Jo. So, ja, da hinten ist auch nichts, aber ich bin einfach da hinten, damit ich den Stein setze. Dann gehen wir da auf die Jagd. Patrouille. Da ist blaue nichts. Patrouille. So. Also ist Stein vor der Höhle. Stein vor die Hölle, das kann man auch hier vorne machen. Ja, und ich muss sagen, für ein Gratis-Spiel genial. Also ich habe jetzt auch schon easy Cash reingerührt, so, aber ganz einfach, weil ich finde, das Spiel hat es verdient. Da gebe ich gerne ein bisschen Geld dafür aus. Ja, aber wenn es passt. Ja, eh. Wieso Weißt du, das nicht, Zeug, oder? das ich mit Geld überkomme, das ist rein so aussehenmässig. Das gibt mir gar keinen Vorteil. Das ist Hast halt du hier wirklich einfach Zutaten? nur. Ja. Ich finde, die haben das verdient, darum mal gönne ich mir das Zeug. Nein. Echt jetzt? Hat die da unten Was gespawnt? sollte ich denn auch? Du, Edu, weisst, wenn du schon zutust, dann nimm doch amigs noch das Das ist Eisen. mein Gras. Ja. Habe ich jetzt gerade da oben auch abgepickelt. Siehst du? Es treibt mich ab, treibt mich weg. Es treibt dich um. Jetzt mache ich dir den Wasserfall zu. Nein, du machst jetzt gar nichts. Tu doch einfach unten dran unter deinen Füßen Stein setzen und dann bist du höher. Du treibst auch nicht davon. Wo willst du abbauen? Schau jetzt. Schau, Da hey, du. oben, da oben, da. Okay, schau, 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 schau. Am Boden, Ja. Jack. Und gehst her, So. Jack. Da kannst du abbauen. Bitteschön. Also ich weiss nicht, was du amigs für komplizierte Sachen machst. Aha, ich muss noch kompliziert. bereit drücken. Ja. So. Solltest du doch einfach wissen. Bereit? Was ist bereit? Bereit halt. The fuck? Ja, das muss. Definition von bereit. Ich bin bereit. Aha. Dann kommt die alte nur mit blöden Fragen. Ich habe nicht gesagt, ich bin bereit. Ich habe gesagt, bereit drücken. Ja, aber ja. Das ist ein Nämlich. Knopf, den ich drücken muss. Und drauf steht bereit. Ganz genau. Bereit, bereit? Bereit. Okay, ist gut. Und jetzt gerade steht er auf Warten. Weil ich dann könnte R2 drücken und dann wäre ich nicht mehr bereit. Dann würde ich aber wieder stehen bereit, um nochmal den R2 zu drücken. Weißt du, weil wenn ich dann nochmal drauf drücke, dann kommt wieder das Häkchen und dann bin ich wieder bereit. Okay, gut. Kapiert, was ich meine. Hey du, Wasserfall auf, nicht schwimmen. Und ich gehe erstmal wieder auf die Schnauze bei der Landung. Schön. Hey du, einfach gegen U drücken und führen. Jawohl. Gut. Ja, das Brett vor dem Ring. Ja, das hast du doch schon immer gehabt. Das ist Ah, wir haben einen Au, Heli. au, au, au! Du, ey, sag das spinnst du eigentlich? Hat's dich am Hirn, sag mal, du. Nimm mit. Der andere Omnistein. kommt einfach eins paniert über da. Du kannst Afrika froh sein, Ray dass du mit dem packt schon Schwert Floß. Flug genommen. Nein, mit Spitzhacke. Gerade mit der Dia-Spitzhacke sind wir aufeinander los. Ja, was gerade so? Wir Ja, wollen lohnen. richtig. Menschen Ich nehme denken schon, sonst sollte das lohnen. Okay, Das Moment, ist wir so. können es auch anders machen. Komm. Wir machen das anders. Mit dem Schwert bist du noch ganz geschrübelt. Ich sag das, wenn ich Nein. mein Inventar verliere. Aber mit dem Brot, mit den Herdöpfeln. Hör Schnauze Oh, auf! Jungs, hauen wir dem Viech da mal ein bisschen auf die Schnauze. Ja? So. Ja, schlag du noch ein bisschen. So. Ey, jetzt hör Hey. auf, ich sag dir's. Spring doch Wenn nicht ich dort hinter, ich bin extra zu dir gekommen, Mann. Hau nicht ab vor mir. Wieso Es ist wird auch nicht fest. fest wehtun, nur ein bisschen. Siehst du, Edu, jetzt weiss ich schon nicht mehr, wo durch. Ja, Nur ja. weil du mich jetzt da die ganze Zeit haust. Das mit hartem Brot. Ich geb dir sicher jemand Herz gebraucht, die wir brauchen. Ah, Scheiße. So, ich bin da so in Dauntless mein Monster am defeaten und der Edi macht das in Minecraft. Ja. Viel Glück, Edi. Danke. Wo ist unser Ausgang? Keine Ahnung. Aber dann kann ich hier. Nein, da kann ich nicht. Oh, jetzt. Meine Kugel. Du musst gar nicht wollen, mein geschmolzenes Herz klauen, du Arsch. Eben, Detektorschiene brauchen wir nicht, hä? Aber Nein, da wir wäre brauchen keine Schiene mehr. Da ist eine Aktivierungsschiene. Ja, was wollte ich mit einer Aktivierungsschiene? Ah nein, eine Etwas normale Schiene aktivieren. könntest du noch mitnehmen. Die bräuchte es noch. Ja, hat es noch drin? Jetzt muss ich schauen. Nein, es hat keine normale. Okay, Aua. Es hat eine Du Aktivierungsskala, bist die habe asozial. ich jetzt genommen. Okay. So, Aber und ich normale- suche jetzt immer noch unseren Ausgang. Und Scheisse. Und unser Ausgang. Ah. Habe ich dir weh da? Au. Ja gut, jetzt nehmen wir da noch kurz unser Tränkchen. Hast mich ja gar nicht getroffen, du Bitch. Komm, put, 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 put. Und wir haben eben das Problem jetzt. Wir können So. nicht raus. Jetzt Wir haben doch immer liegst. wieder das Problem. Also wir müssen weiter unten sein als ich muss wieder runter. Jetzt hoch Aua. Runtergehen. Aber wo bist denn du, sag mal? Ah, runter. Zum Glück kann ich da wieder ein Ich bin jetzt beim Spinnenspawner. bisschen Gnase. Moment mal, da bin ich. Ja, wir müssen etwa auf dem 8 sein, weil es ist ja gegen oben. Oh, Oh, also irgendwo. Jung. Hack dem Viech doch nicht den Schwanz ab, Bro. Ich meine, es ist schon ein armes Viech so. Das kannst du jetzt nicht bringen. Wir hacken da das Vierte drauf ein, das verteidigt sich doch nur aus an, Bro. Hakuna sein Tata. Scheinbar eben nicht, ne? Ah, weißt du, warum kannst du die Lore nicht auftun? So, jetzt. Mal. Ja, sie können auftun. Sie können Ich habe nicht. jetzt die Aktivierungsschiene rausgenommen. Okay. Au. So, da sind wir Du wieder im Wichsfresse. Loch hinten. Ja. Kann dich gerade wollen So. verteidigen und du kommst mir so. Du hast jetzt eine Schiene aufgenommen. Bist du wieder? Ich Das habe eine ist Schiene gut. aufgenommen. Die brauchen wir. Für die, die nicht gesetzt ist. Pissfresse, du. Alter, schon wieder daneben. Unglaublich. Ey, du such mal an einem anderen Ort. Bitte. Ich komme mir da gar nicht raus, habe ich das Gefühl. Ah, Wir sollten einfach etwa auf dem 8 sein. Damit wir rauskommen. Aufs Maul gehaut. Gotcha, Bitch. Ist das jetzt dein verfickter Ernst? Du hast nicht mal so. Haha, Teamrang S+, dein Rang S+. Superhero Plus, yeah! Scheiße mit Anlauf. Wir haben uns verlaufen. Also, Ist das so etwas wie Houston. Explosivdurchfall, oder? Jo, doch, das könnte man so bezeichnen. So, haben wir da ein bisschen Zeug bekommen. Ah, super. Machen wir mal die Jagd verlassen. Voll verliebe das Zeug. Also, das Wunder habe ich. Okay, ich bin von da. Und jetzt? Edu? Hm? Wo du sagst? Ah, hat ja gerade Ah, ich glaube, ich habe mir ja einen Weg verschüttet. Um 14. Irgendwie Ja, in der Nähe von 14. dir. Ich sehe, er muss deinen Namen rumwuseln. Ja. Scheiße. Das ist so nett. Ja, da ist nur noch ein Lama. Wieso ist da nur noch ein Lama? Boah, keine Ahnung, das andere ersoffen. Ja gut, dann machen wir mal das, würde ich sagen, ja. Ja, da wäre aber alleine noch oder Frostbatterie, irgendetwas. Der Messi ist nämlich auch nicht mehr rum. Der ist Lama gar nicht rum Drama. gewesen. Doch, der ist rum. Lama Queen. Lama Drama. Voll. Drama, genau. Moment mal. Völliges Drama, du. Da die Käsebank da hier, hast du die ausgelöst? Keine Ahnung, ich weiß nicht. Ja, schau mal, ob der durchgegangen ist, aber ich glaube es eben nicht. Nein, aber ich habe jetzt gerade die auch ausgegraben. Oh, Ja, hat nice. der Dia gefunden? Baba Ja. Dia. Ja. Habe gefunden die ja. Das ist doch mal eine positive Sache, ne? Das auf jeden Fall. Wenn ich jetzt noch einen Ausgang würde finden, wäre ich schon mal sehr glücklich. Wir sind doch von irgendwo von neuem, sind wir von oben runtergekommen. Ja, darum sage ich, wir müssen sicher weiter unten sein als auf. Wir finden keinen Ausgang. So, gut, jetzt zieht's wieder. Ja. Ja, und sorry ihr drei, ihr müsst jetzt noch ein bisschen auf Green Jay warten, weil jetzt kann ich endlich smoken. Also fuck you. Ihr wartet. Hey! Ich komme gerade per Express oben runter. Hallo? Ja, logisch, klar. Hat mich immer so gedacht, hey, was tönt das so? Das Hey, hat das sich kann einfach es nicht sein. Wir haben uns verlaufen. Wir haben uns verirrt. Und was hast du mir am Anfang noch gesagt? Was? Ich soll schauen, dass ich mich nicht verlaufe. Ja, jetzt willst du mir damit sagen, Nein, ich sei ich hab schuld, dir dass wir die uns Schuld gegeben. verlaufen haben. Nein! Oh. Oh, Loch. Oh, Loch. Ups. Ah, du bist hier runtergekommen, jetzt. Okay. And they do have some shared tactics. Ich habe die Abgang gefunden, obwohl ich den eigentlich nicht haben wollte. We'll swoop in low to take a bite out of you, just like a shrike. So, wir müssen da wieder raus, weil ich habe mir gerade 7, überlegt, 8, alter 9, Shroud, wir 10. haben eine Eisaxt. Das wird gar nichts. So, du musst gerade meinen, Shroud, du ich meine müsstest Scrafe. können putzen. Hat doch da einer gemeint, er müsse wollen können putzen. Ist Ich habe eine Lore im Fall gefunden schon viel. Ich habe noch eine Lore gefunden mit Schienen. Und Aktivierungsschienen. Das freut mich für Okay. dich. Da unten bist du wahrscheinlich noch nicht Hast du gewesen. gehört? Hast Ja. gehört? Habe ich mitbekommen, danke. Gern, gern. Anscheinend bist du, Steffi, da unten nicht gewesen. Wieso sollte ich da unten nicht gewesen sein? Ja, sonst hättest du Das die wäre Aktiv- doch kaum ein Loch. Da Was? hat es Aktivierungsschienen und normale Schienen drin gehabt. Echt? Ja, Okay. und die habe ich jetzt genommen. Aue! So, das mal konzentrieren, Waffen wechseln und so, nicht vergessen, Jay. Da hinten ist nichts. Hä? Kopf liegst du da noch einmal, ehrlich. Schwul. Ist etwa Nein, gleich nein, hier, aber nicht wir kommen nicht mehr raus. Nicht immer schwul. Doch, weil sie wäre ein Anhaltspunkt auf der Bahn. Was meinst Aha. du? Ja. Aha. Aber sie ist nicht da. Sie ist Nein. nicht da. Akzeptier, sie ist nicht da. Genau. Richtig. Also, not wir home. sind jetzt She's not home. Not at home. Not at home. Tell the world she's not at home. Yes. Du, wie lange sucht der Scheiß? Hallo? Ah, hallo Zuri. Hallo Büsi. So, jetzt muss ich auch mal ein komisches Geräusch machen. Gönn dir Geräusch. Oh yeah, saugen, saugen, saugen. Was ist denn schon? Er hat's kapiert. Jawohl. Bloß nicht ziehen. Ah, das hast du gemeint, dass du Dings auf dem Bedrock bist? Mhm. Jetzt, alles klar. Ja, du, aber wegen dem haben wir den Ausgang gleich Du, noch jetzt ist schon gefunden. Ja, seit 2 richtig. Minuten am Suchen. Ja, seit 2 Fika Minuten, ju. ja. Fika Schau die ju. Büsi. Schau die Büsi. Hallo. Hallo Büsi. Ich bin manchmal säcklich noch bei diesem Spawner vorbei. Ich habe irgendwie das Gefühl, da Noch ist ein zweimal. Eingang zu. Yay, Match Das gefunden. Gefühl habe ich jetzt auch. Da muss irgendwo ein Eingang zu sein. Ja. Bände ist zugeschüttet. Ja, kannst du Kollegen, komm. Ja, ich denke wahrscheinlich dort bei dieser Kiesbank. Ja, du hast jetzt doch dort den Weg da. Ist ja nichts dumm. Ups. Neben nicht, nein. Also. Eben ist nichts dumm. Das ist jetzt doof. Was haben wir da? Die da. Tja. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, schon wieder das Viech, hä? Ja, dann nehme ich doch gescheiter Knarren. Was haben wir da? Nein, das sollst gescheiter zählen, der gewichteten Treffer. Wo haben wir die? Haben wir das nicht? Ist das nicht da? Ist das da? Ah ja, voll. Gescheiter das da rein. So. Hä? Ich hab's gefunden. Tipptopp. Okay, ich sehe dich. Aber ich komme nicht zu dir. Ja, easy. Das ist Dörfer. Du bist oberhalb. Hehe. Ja. Läuft, läuft. Ich sehe abgespaced aus, wie so ein Space-Pirat. Haha. Aha. Ja, Autsch. Mann. Ich fliege durchs Weltall und dann räume ich irgendwelche umherfliegende Raumschiffe Ja, kommt da aus und dann rühren wir die Leute einfach so ins Weltall. Ja, super. Was kommt da für Hey, du komm da. Da, wo ich stand. Wo stehst du? Ja, schau mal rauf. Musst noch etwa 2 Blöcke führen. Du siehst mich. Bist du dort die Wand? Du hast dort zugemacht. Ah, hier, da. Du hast hier zugemacht. Da. Was denn der? Ja, Moment. Mach ich wieder zu. Bist denn du? Ah, Hier. gefunden. So. So, Aha. also komm rauf. Komm. Ja, die Scheiße kannst du im Fall gerade wieder sealen. Ja? Moment. Schaffen wir es heute noch? Nein. Gut, So, also. Prima. Komm. Ah, verdammt. Ich hab gedacht, das schaffe ich dem Ausweichen. Tja, doch nicht. Wo haben wir jetzt keine? In welche Richtung haben wir sie jetzt Ich nicht? brauche unbedingt mehr von dem gewichteten Treffer, dann macht meine Knarre auch böse Schaden. Ganz böses Knarren. Yep. Ja, das sind eben so die Perks, die man kann reinhauen kann. Oh, Scheiße. So, Moment. Du, nicht umteleportieren, das darfst du nicht. So viel Ich ich sag mal, weiss, wo wenn ich, bist jetzt du? wenn ich da Ich sag das einfach 6 mal plus langsam von dem schauen, wo das noch gewichteten Treffer habe, dann dürfte das Viech eigentlich Knockout gehen, wenn ich mir in die Fresse schiesse. In welche Richtung säckelst du? Opsi. Hinten Opsi. Du? Ja. Kann ich Hinten falsch weg? Opsi. Ja, kann ich falsch weg? Bist du 5000? Wo bist du? 51, 85. Ja, du hättest da eine Schiene können hersetzen noch. Die, die fehlt. Darum hat er gesagt, du sollst eine Schiene mitnehmen. Ich komme. Oh, Moment, 5002. Moment, jetzt mache ich das einfach. So. So. Helfen wir doch noch ein bisschen schneller, ja. Au, gut. Nachher fahren wir mal heim und schauen mal, dass wir noch ein paar Enderperlen bekommen. Ja. Oder wir hauen nachher nach dem Enderdrachen noch ein paar Endermans. Das könnten wir auch. Gönn dir, Andy. Einfach nicht sterbseln, wie so einer nice. Nein, ich habe da die falschen Perks drin. Ja, passt schon. Wir haben die schon auf Half-Life. Sag mal, was hast du gesagt, wie hoch oben dass du bist? Relativ hoch oben, das Ganze findet in der Luft oben statt. Ah, du willst nicht mit mir, okay. In die Richtung fahren. Ja, du musst nicht in die verkehrte Richtung, weil du hättest eigentlich schon lange da sein. Ach, Orientierung. Ja, du, es geht nur entweder rauf oder runter oder links oder rechts auf der Schiene. Also kannst du dich nicht verfahren normal. So, ich muss in die Richtung fahren. So. In die Richtung muss ich fahren. Ich will jetzt nur in die Richtung fahren. Ja, verdammt. Ja, das ist halt doof, wenn du einsteigst und you. plötzlich noch jemand anders bist. Das ist Jetzt so. fahre ich in die richtige Richtung. Okay. Es geht hinten runter. Gut. Nein, nein, hey, du bitte nicht. Gang nicht hinten runter. Bleib stabil. Du bist so ein blödes Huhn. Ah. Ach du meine Güte. Immer feste drauf. Oder so. Irgendwie. Genau. Geil, geil. Ja, da bist du ja. Ja, grüezi wohl. Fuck! Aua. Halten auf! Ja, schau jetzt, die ist gerade ins Loch hineingeguckt. Ja, Genau klar. dort kannst du sie setzen. Genau dort fehlt der Schiene. Okay, das hat mir da eine Schiene. Ja gut, dann ist es schon da. Alles klar. In dem Fall. Armes Vogelviech. So, Schiene liegt. Und Piepmatz. Okay, jetzt kommen wir wieder in die Richtung. Nämlich. Du bist schon in die richtige Richtung, aber nicht für die Schiene. Easy. So. Läuft. Ja, läuft. Gell, läuft. Ich sollte noch den Akku gehen. Das Ladegerät dann noch ausstecken. Oh, der Glaube Gerät. Ja, für Velo. Weißt Oh, der Velogerät. Ja. Und man kann Strom. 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 Velo mit Strom. Strom. Oh, Stromvelo. Oh. Macht gut fahren, weißt Ja, sehr Stromvelo. Macht bzz bzz. Du. Aber nicht an Landstraße, hä? No. Bzz bzz. Ganze Straße. Bzz bzz. Oh nein. Oh nein. Nur wegen Velo. Velo einfach fahren durch ganze Straße. Bzz bzz. Oh. Ja. Ja, du. Auf jeden Fall. Doch. Gell. V, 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 V. May you find inner V, V, V. Eu. V, V, V. V, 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 V. V, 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 V. Wow, ich bin bestecken. Echt? Hallo? Hallo? Good to see you. Hallo. Da geht nicht mehr. Hallo? Okay, hallo. Du willst fahren? Hallo. Hallo? Nein, Hallo. Nein, ich kann nicht einmal mehr fahren. Hallo? Hallo. Ich so, ah, schau jetzt. Wir wären dann mal da, hä? Ja. Von wegen Schienen. Hast du, also, du mal die Aktivierungsschiene her. Ich Kopf da müssen, komm ich nicht mehr vorwärts. Okay. Ja, Also kein ich habe Wunder. gerade mal vier Stück, gell? Ja, dann verleg die mal. Verleih die mal. Also, das heisst, ja, das verleiht mir auch schon. Oh ja, voll, da brauche ich ja mehr. Ja. Doof. Jetzt So, wollte ich dann noch schnell schauen. Also, vier, dann tust du vorne zwei, tue ich die zwei auch gerade, ja. zwei. So, also. Sechs, acht, Moment. Aber 10, mein Gefährt sollte ich mitnehmen. 12, 14, Er von Vorteil mein Gefährt mitnehmen. 15, 18, 20. Ah, ja, dann hauen wir das doch mal noch da rein, ja. Obwohl, nein, gehen wir mit dem Gescheiter kurz da rüber, gell, und Karfenschurfe! das Zeug upgraden, ja. Ramsgate, huh? Ich gehe noch mal ein bisschen farmen. Ich glaube, es wird wohl nicht so lange. Ah, wo ist jetzt wieder meine Schreibung? Gottfried Stüdeli. Nochmal. Ah, 22, 22 muss ich aufschreiben, sonst ist es wieder vergessen. Nämlich. Tschüss. Ich gehe jetzt noch ein bisschen farmen. Willst du rein fahren? 22, ja, ich wollte da einfach mal dann noch. Wieso Aber tust du was? immer oben auf? Da haben wir sehr. Ja, haha, Sackgasse. Ja, bravo, das ist schöner jetzt ein Moment. Beschiss gewesen. Ah ja, logisch, da bin ich schon gefahren. Aha. Oh, Zapper! Tight scatters Wo ist er? always. Stand by our Dann machen wir weiter. So, Ja, noch ja. nicht gesehen. Ich Das habe nicht nächste ist Schockpatrouille. Aha. Voll geeist. Ja, jetzt habe ich auch etwas gehört. Aber dort hinten ist ja zu. Scheiße. Ja, dort hinten, da hinten ist zu. Ah, er steht vor mir. Ja, dann hauen! Gib ihm gut Zeit, du. Wo ist er jetzt? Schätzeli, wo bist Ah, sehr gut, das passt. Okay, tipptopp. du? Wo ist Hallo er jetzt? Creeper. Wo ist er jetzt? Hat er genug Futter gehabt? Ja, es scheint so. Verdammt. Er hat Angst vor mir. Egal, Der hat passt schon. Angst. Da hinten ist Sackgasse. Leider. Ich breche es schon gern mit diesen Scheisslöchern. Warte, gehen wir doch wieder raus. Immer die Löcher. Ja, aber wo ist jetzt der Zapper her? Ja, keine Ahnung. Jedenfalls ist er nicht mehr da. Ja. Gut, okay. Können wir weiterführen. I hope you're wearing your insulated pants, Skipper, because you're on the tail of a storm. Moment. There's bastards Kann man hier noch entsorgen? Nicht wirklich, nein. by you before they knock you off your feet. Da ist zu fest zugemacht worden. Okay, dann tun wir hier entsorgen. Ah, ich höre dem Vieh. Hallo. Können wir wieder. Ich hoffe, wir können da noch ein bisschen fahren. Weit gefehlt. Die Köln. Habe ich es richtig gezählt? 36. Nicht so schnell hin und her, Janne. Böse Pongo, aus, pfui. Ja, 24, es Will bräuchte er noch mich noch 12. blitzdingsen? Fuck. Was war das denn? Hä? Kann der jetzt etwas Neues? Das kann ich gar nicht. Hör auf! Böse Pongo-Mongo-Hund! Aus! Hör Wieso auf haben neue wir Sachen lernen. zwei? Da, du. Nein, er lernt einfach neue Warte, Sachen. warte, warte, Die warte, kann ich warte. noch nicht. Hör auf! Das habe ich nicht gern. Okay, hast du noch Maschinen? Habe ich. Gern, bitte. Merci. Slutschi, Alter. Slutschi, Slutschi. Friss den Ball. Ja, Schiene feine Köter. Fahr mal vor. Ja. Zügli fahren, okay. Die wir Zügli fahren. Das Jedenfalls ein Stückchen weit, bis wir wieder eine Farmmöglichkeit haben. Nee, Bastard. Das ist fuck nicht so mäßig. Nein, weißt du was, jetzt gehen wir wieder Ruhe. Hey, ganz ruhig, Kongo, alles gut. Ja. Alles Jetzt gut. gehen wir aber eigentlich. Wie viel Raus, Gold hast du? 20 Barren. Gut. Also, zurück. Nein, Das nicht in soll die Richtung. Da hab ich mich vertippt. So. Nein, eben nicht in die Richtung. Ja. Ey, du, weisst, also ehrlich, hui, komm, hopp. Hab nicht gewusst, dass du... Komm jetzt! Ja, du hast doch gesehen, dass ich hinten dran bin. Ja, zwar bist du drinnen? Gut. Ja. Also, Nein, ah, jetzt. Geh doch nicht weg, come on. Hast du Angst? Hör auf abhauen. Hey, scheinbar schon, hä? ja, blöder Pongo. Those electric barriers will keep you pinned in unless you take Pongo, Wie viel Redstone hast du noch? Be sure at least one slayer Pongo, wo bist just on fence duty. Pongo, put, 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 Redstone habe ich noch Pongo. mehr als genug. Gut. Hallo. Da geht's nicht durch, okay. Pongo, Ein ganzes Deckblock, 50 Block und Ja, 9 Block. das bringt gar nichts, das brauchen wir nicht. Wir brauchen nur noch etwa 20 und das ist gut. Ja, also, da habe ich... Du schaust vom Inventar raus, was... Ja, shut Tschüss! Ah, da oben ist der Mongo-Köter. Oh, bist du nett. Mungo. So, Mungo-Köter. Ja. Dämlicher Blitzköter. Spuckt er mir immer seine Blitzbälle an, denkt er ist ein Baba und ich schiesse ihm einfach zurück. Spaß. So. Für deinen Blut. Lubab, lubab ist mein Bruder. Utza, utza, utza. Also, ich habe jetzt 36 gezählt, 24 mache ich jetzt und dann kannst du den Rest machen, würde ich meinen. Ne? Hassloch. Ja, so ein bisschen Hassloch. Hauptsache drin. Ja, warum und wieso? Pisser, komm zurück. Oh Katz, du bist nervig. In der Fresse. In der Fresse. In der Fresse. Immer in der Fresse. Aua. Wo will ich denn? Es gibt nichts. Au. Wo hast du noch? Asozial, Bre. Asozial. Ja. Aber garantiert du nicht da. killst du mich. Ja, jetzt machen wir aber gleich fertig. Mela ist online. Ja, soll sie gleich die Loren packen und dann grad kochen. Schau, dort Also, steht wenn sie Wolltuch und ich habe Vorhaut gelassen. Und ich schon gedacht, jetzt haben wir das arme Ding beschnitten. Okay. Hey du, ich zupf mir schon mal. Aha. Nein, halt. Hä, was? Aua. Die Richtung? Bam! In der Fresse! In der Fresse! Ja, es braucht dann noch 12, gell? Noch 12. Glaub's, ja. Also Antriebsschienen. Ja. Ich habe jetzt 26 gemacht. Gut gelaufen. Chillig. Du kannst ja dann daherfahren, also. Normale Schiene könnte ich 8 machen. Du hast Goldbarren, hast gesagt, oder? 20 Stück. Dann gehen wir Ja, doch gerade also. ins Nächste. Kannst du wohl 12 Dinge Ja, machen. sorry. Hallo, hallo. Also. Schiss. Jetzt bin ich fertig. So. Ja, schon etwa. Hey. Wir haben es. Bis auf ein paar Antriebsschienen. Ja, wir haben extra nicht müssen farmen. Und vor allem haben wir sie in die Weite gezogen. Wir haben angefangen an 30 Differenz zu machen. Weil sonst wären wir noch längstens nie. Im Fall. Wir gefunden, dann machen wir, es fällt im Fall nicht einmal auf, dass 30 dazwischen sind. Ja. Oh. Noch nicht. Yeah. Doch, die Lore ist durch mich durchgefahren. Ja. Bist froh, hat sie dich nicht umgenietet. Na, lieber hat sie mich mitgenommen. Gut, ich habe 13 Antriebsschienen. Was? 13 Antriebsschienen, also ganz schnell machen. Geh her tun. Was? Eigentlich kurz vor der Kurve. Die. Ja, wir haben die gemauert, gefunden, gehabt, sicher ist sicher. Und ich habe eine Enderperle. Wir können also das Ding, das Portal vervollständigen. Ja. Der Edu verleiht jetzt die letzten Antriebsschienen noch. Und ich hoffe, sie länger. Also wegen einer Krise, wenn es wegen einer nicht längt. Easy. Läuft. Bereit. Also du hast noch Eisen bei dir drin. Das, was du drinnen hast gehabt, das haben wir drinnen gelassen. Ja. Gut, also bei der Kurve, bis zur Kurve habe ich jetzt mal. Ja, was heisst bis zur Kurve? Ja, ich gehe jetzt weiter. Ah, ich wollte gerade sagen. Ja, Du hast nein, sicher ich gehe nicht nur weiter. bis zur Kurve Nein, führen. ich bin schon weiter. Material. Ja. Aber kurz vor der Kurve hast du die nächsten müssen setzen. So. Ja. They love nothing more than to burrow into an island. So, jetzt müssen wir da wieder suchen. Just like Aether vents when they feed. So don't be fooled. So. Starns can use Terra Aether to pull in earth and stone to give themselves a kind of natural armor. You'll need to look for openings in that armor to inflict real damage. Ja, ich denke es. Okay, hier hat schon wieder Antriebsschienen. Gut, prima. Also ab in die Lore und in die Dinge, in die Festung fahren. Moment, jetzt in welche Richtung muss ich fahren? So wie ich gesäckelt bin, Wo ist oder? jetzt die Ja. Ja, gegen rauf. Einfach wieder. Erstmal Pilzli sammeln. Yay, Magic Mushrooms. Ich wollte sagen, Ah, gefunden. ein bisschen Drogen. Und Drogen gehen wir. Ja, es spackt gerade ein bisschen, ne? Ja, allerdings. Ja, los, du Vollidiot. Erst Ja mal gut, warten, das bis ist wir unsere alle da längste sind. Bahn. 12.800 Blöcke Schienenverleih. Moment, aber jetzt kann ich hinten runterfahren in die falsche Richtung. Stimmt das? Schau doch, in welche Richtung Aua. das musst fahren und dann kannst du Was dir die wohl denn? merken, oder? Das ist nicht so ein Problem. Hey, halt, ich muss Opsi fahren. Ja, würde ich mal meinen, Otzi wäre Immer sicher Fisch geil. steht drauf. Aber weißt du, was anders ist schon? Wenn du mit der Lore fährst und es hat dann so Unterbrüche. Hast du doch vorher immer gehabt, dass du immer wieder vom gleichen Ort losgefahren bist. Das ist hier nicht mehr der Fall. Aua. Scheinbar hat es funktioniert, also es spackt jetzt zwar schon noch. Und wenn es anhaltet länger, Mann. Dann kann es sein, dass du vielleicht 100 Blöcke schon weiter bist, wenn es weiterläuft. Oder? Also das heisst sie mittlerweile. Aber das mit geradeaus schauen, wenn da zwei unterwegs sind, vergiss es, mag es immer noch nicht ganz beißen. Ah. Das ist mir doch noch ein bisschen zu viel. Ja, vergiss den. Ja, warten wir jetzt mal auf morgen. Vielleicht haben sie noch ein paar Bugs fertig irgendwie da. können berichtigen. Hm? Oh, der Erik hat mir angerufen heute. Er hat gefunden, Jetzt ist schon Mann, ich bin drüber. wohl der schlechteste Sohn, den es überhaupt gibt. Und ich so, okay. Und er so, jetzt habe ich ein ganzes Jahr daran gedacht, dass ich dir dann zum Geburtstag gratuliere. Und ich habe es schon wieder vergessen. Ja, wir haben mir immer vorher, hat er immer irgendwelche Tipps bekommen, dass er es nicht vergisst. Dann habe ich gesagt, und das Mal hast du keine Tipps bekommen, sagt er, und trotzdem habe ich es vergessen. Habe ich auch gesagt, oh, Himmel. Jetzt, ja, sag nicht. Du hast Nur das Geburtstag gehabt. Ja, am Samstag. Happy Birthday so im Nachhinein. Ja, oh, merci, merci. Doch, doch. Du, was machst du? Ja, Ja, gell? im Voraus tut man nicht. Es bringt Unglück, im Voraus zu gratulieren. Ja, das ist so. Ja, du, es ist alles glücklich. Ob es jetzt für mich glücklich ist oder nicht, weiss ich dann nicht. Aber für irgendjemand wird es ein Aue. Glück sein. Aue. Hast du auf den Töpf bekommen? Hat weh da. Aua. Oh, oh, armer Jay. Oh. Oh. Ja, obwohl der Erik hat nur gerade so lange her gehabt, bis das Seile heile Sagen durch ist und dann ist der wieder abgedampft. Oder mal gar nichts dergleichen tun. Logisch. Gerade in die nächste, ja. So. Ja, aber. gut, aber- Äh. Aber das zieht bei den kleinen Kindern. Wenn natürlich mit dem entsetzten Gesicht auf die Kinder, was ist passiert, oder? Und dann fängt es an. Was habe ich mit dem Erik gemacht? Ups! Müsli gefangen. Dann hat er mal komisch geschaut, dann hat er einmal schon wieder vergessen, dass etwas war. Und dann zum Kind weitergespielt. Hm. Der hat doch selber gerannt. Keine Ahnung mehr. Juhu, das nächste Mal. Weißt du was, wir könnten da noch die Schiene verlegen, das Türen. Ich brauche Eiswaffen. Hallo. Hallo. Zuerst wirklich kein Auge. Ist schon gut. Ah, okay. Ah ouais. Läuft. Voll Hanne. Was von mir? Was? Oh, Du oh, träumst. oh. Jetzt kommen die träumst. Kindheitstraumas auf. Wer ist das? Gedicht, bam, in die Fresse. Wer ist das? Ich kenne die Person nicht. Oh, probiert sie abstreiten. Und wir Okay, haben einen aber Zuschauer. Herzlich willkommen. Ja, ah, echt jetzt? Also. Geben einander auf die Schnur. Yeah! Ja, dreh du vorher. Ah, hat Hat er mir das doch einfach Viechli angefangen an. gefunden. Hat doch einfach das Gefühl gehabt, er müsse mich da jetzt holen. Oh, habe kommentiert den Kommentar. Dann bevor ich da reingehe, gehen wir da mal schauen. Kommentiert den Kommentar von kommentierenden Galaxy kommentierenden hat kommentierenden Hühner. Kommentare kommentieren. Ja. Ja, ist klar. Jetzt Wir einfach So. brauchen mit hartem abgeschlagen. Brot. Hunita Schneck, hu, Was? ist die Ute mit der guten Schnute. Ah, okay, ja, läuft. Hi. Geil, geil. Nice, nice. Willkommen. Ey, So, dann hauen wir uns da mal noch Tränkli rein, diese da. Du Fotzenviech, du, ey. Lass mich meine Tränke nehmen, du. Hey, du Schwanzlos, Alter. Jetzt chill einmal dein Leben, du Bastard. Ich bin noch nicht bereit zum Fighten. Nimm die anderen, die stehen dort zu dritten. Ah, dann geh ich halt wieder weg. Fick dich. Fick dich und deine Mutter. So. Und deine Schwester fick ich auch noch heute Nacht. Bam. So, jetzt da mein Tränkchen. Gut. Voll Hanne. Es geht gut, ne? Daneben, verdammt. Ja, richtig. Blobby, gang weg, Blobby, gang weg. Gut. Du, gang weg. Du, du, du. Jawohl, so ist gut. Okay, das kann nur eins heissen. Der Kühner ist mir am Arsch. Ja. Yay! Juhu, bam! Hey, aber Irgendwann lernen sie uns das Föstli, sagt es. Wegen dem Föstli. Echt? Mir gar nicht. Danke! Ah gut, der Gering geht wirklich nicht kaputt. Na Das schön. ist unzerstörbar. Bella Hall Das ist, Drecksviechli. ist auch Also, wohl, das ne? heisst, ich habe jetzt 7 Schienen zu viel und 6 Antriebsschienen zu viel. Ah, du Fotzenfick. Was ist jetzt falsch da? Was hat du denn da? Nein, ich bin immer noch da. So. Werde So. da mal schnell heilen. So. Weiß, hellblau und blau. Wer will was? Weiß, hellblau, blau. Hä? Hellblau. Ich will Hellblau nimmst du. Hellblau. Dann nehme ich jetzt blau. pissen. Nimmst du blau. Blau ist zwar keine Farbe, sondern ein Zustand, aber egal. Weißt du, was das ist? Zustand. Also die Frage ist, wollen wir jetzt gerade go Aua. Wo liegen? Hauen oder wie? Ich glaube, das kommt nicht sehr gut. Das heisst, wir fahren jetzt mal zu diesen Kisten. Und yep. Das Bett bleibt da. Ah, wir könnten schnell gut das Portal vervollständigen. Das können wir machen. Ich finde das immer so lässig. Was? Ich glaube, so viel Säckchen muss ich nicht mehr mitnehmen. Das da. Nice. Boot. Boot? Wieso? Welches Boot? Und du willst es daheim lassen? Wir fahren ja mit dem. Ach, kannst du schon das Bötli auf die Schiene nehmen? Nein, geht nicht. Nein, geht nicht. Ich habe sie ausprobiert schon. Es klappt nicht. Auf der Schiene bringst du es aber nicht Sie fertig. hat es ausprobiert. Ja, ich habe es ausprobiert. Es hat nicht funktioniert. Ja, jetzt gehen wir noch mal schnell das Portal gehen vervollständigen. Ja, ich warte da oben. So, Ja. Ich mache meine eigene Tür Es ist weg. zu. Bin ich da? Ja, da ist er schon. So, Voll easy. Was? Nein. Ja, okay. Gut. Und ich setze ein. Wow. Aha, was? Okay. Das tönt so heftig. Hey. Wenn ich das erste Mal gehört habe, ich bin verdammt verschrocken. Ja? Ja, Okay. so mässig verschrocken. Nice. Und Lava braucht es eigentlich gar nicht. Wow. So, und jetzt gehen wir zurück. Fahren wir mal heim. Ich bin schlecht gestartet auf der Stelle. Au. Ich bin jetzt gerade ein bisschen langsam Pfui. dahergekommen. Böses Pongo. Pongo. Ist das dein neuer Hund? Ja, da hat sie so Pongo, die Mongo-Hunde, weißt Okay. du. Das sind alles asoziale Moment, Dreckskinder. Steffi, wie ist das gegangen? Der Hingis macht das Video. Das bist in dem Fall du. Was hinten macht das Video? Hä? Du hast doch gestern etwas gesagt von wegen Video machen beim Heimfahren. Nein, kein Video. Nicht? Nein. Sicher nicht. Ich mache kein Video. Mache da Videos für meinen Kanal. 10 Minuten. Wenn wir fahren dann länger als 10 Minuten. Hey. Ja. Ist gut, ich steige schon mal ein. Bestens. Fahren los. He? Ich schaue wieder Aber in die egal. Loren, nicht das auch Gut, ja. zu. Läuft. Lobby hin oder her. Ja, wegen dem Spacken. Getötet diese. Ja, wir haben noch ein paar Blobbys, glaube ich, irgendwie um. Ja, bei mir auch gerade. Dann eben beim Wiederherfahren in die Festung wollte ich dann noch schnell das Zeug aus der Truhe nehmen in der Mitte. Wir fahren jetzt komplett durch. Und wir haben wieder mal eine dunkle Stelle hier, aber das ist, ich weiss nicht, das ändert im Fall immer wieder. Wir schnell da. Warte mal. Ja, ich habe schnell den Sternenhimmel gesehen. Ja, bei mir hat sich, ja, richtig. Am Boden unten, ja. Ja. Ich sehe den. Siehst du, die 30 merkst du gar nicht schon. Absolut nicht. Bäh. Habe ich gemeint, ich fahre durch Lava. Easy. So, dann, Weil gerade, Das ich haben sage jetzt mit Güterloren, ist klar, wenn du Güter transportierst, dann die Antriebsschiene enger zu setzen, macht Sinn. Jetzt, was Aber ich nicht, sage, wenn von du nur denen hin machen und wir her jeweils dreimal. fährst. Das spielt es eigentlich keine Rolle, oder? Und wir haben ja eigentlich nicht vor, da Güter hin und her zu fahren. Und vor allem die Mine haben wir jetzt ziemlich müssen auslutschen. Du hast auslutschen gesagt. Ja, Hani. Ja, trotzdem, hey, das ist ja Hammer, was wir verbaut haben. Oh, ich finde es nice. Ne? Doch, doch. Hä? Nicht die Finger verprägeln. Ja, würde ich auch meinen. Ist schon so müde, sagen wir. Ja, Gesundheit. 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 Hixi, Gexi, Gluxi. Oh, Kurve. Ja, es ist so mühsam, wenn du plötzlich kein Stereo mehr Oh, hast. Hilfe! Okay. Bin gerade am Überlegen, aber sonst habe ich gerade nichts, was gegen den wirkt. Ich muss schon Knarren nehmen. Richtig. Was ich was. Oh. Ja, nur das Mirador. Mhm. So, ich mach schnell das Telefon, komme gerade wieder. Mhm. Rebel. Warte, der andere drückt einfach nicht bereit läuft. Aha. Man hat es so angesehen. Aue. The Riftstalker comes by its name honestly. It feeds on umbral aether, which, to be clear, is very weird stuff. Ah, doch, dann That noch. lets it tear, well, rifts Okay. And it stalks things through those rifts. Oh. Things like Oh slayers. Gut, Glück gehabt. Appearances may seem Aha. random at first, but watch for patterns to emerge. Die ist im Always be ready to Umbauen. dodge. There'll be umbral aether flying everywhere. Aha, Wo okay. ist denn der Mietzetatze? Okay. Ja. Hm. Ja, das ist nicht mal nett. Ah, Ja, wenn du dann am Ah. Telefon anfangs gesagt bekommst, dass du es gut hast gemacht. Unvergleich, du wirst sterben. Aha. Oder dass man es gut hat gemacht. Schön, aber wenn das nicht mir am Telefon herzlich wenig, das hätte man mir ja vorher mal schon dürfen sagen. So. Na? Du. Ja. Also ich meine, ich sage nur so zu ihr, ja, sie soll sich doch im Büro melden bei der Leo. Dann sagt sie so, ah, die Frau vom etc. Ah, ich habe den Namen vorher gerade gesagt. Okay. Ja, das ist so eine. Von der Sorte. Oh, du Lass ihn lang. Wichser. Ja, wie gesagt, nicht mein Fall. Oh, ey. Hey, bin Wieso hast du abgestiegen. so auf mich abgesehen? Wieso bin ich aus der Lore gefallen? Alter Bro, Hallo? Chill mal dein Leben. Seid ihr Böse rausgefallen? Miezekatzen, Bro. Nein, ich bin. Das habe ich auch gehabt mal. Ja. Schwo, warte mal schnell. Au. Oh. What happened? Ist dort der Redstone ein Störfaktor? Ich weiß es nicht, ich nehme jetzt mal weg. Ja, schon. Ah, warte mal. Sie Aktivierungsschiene. Ja, bravo. Jetzt haben wir das Problem. Hier haben wir Aktivierungsschiene. Wieso haben wir hier Aktivierungsschiene? Oh, Scheiße. Hier auch. Aua. Schwo, hast du Aktivierungsschiene verlegt? Also, hey, dann hast du mir Aktivierungsschiene gemacht. Und du bist am Nein, 6. Nein, schon. Auf 6000 Uhr. Oh, schön. Also mit der Antriebsschiene bist du eigentlich schon so weit durchgekommen. Wir haben hier gar nichts gemacht. Wir haben ja von oben runter gearbeitet. Wir sind gar nicht so weit runter. Ja, sie leitet der Aktivierungsschiene. Wow. Also, halt, warte jetzt. 4 Stück sind Aktivierungsschienen. Ah, du. Du bist ein Schlaumeier. Nein, das sind ja mehr du seine. Das sind die, die du aus der Kiste hast genommen. Da, bitteschön. Das sind Aktivierungsschienen. Ja, sorry schon. Das ist mehr du Fehler. Ja, und jetzt Gold. Haben wir nichts mehr, oder? Jetzt sollten wir noch 4 Gold haben. Ja, und 4 sollten wir haben. Respektive 6. Weil das sind wieder Antriebsschienen. Ei, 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 die Runde läuft ja gar nicht gut. Ja, okay. Ich probiere jetzt mal so zu lochen und wieder hier noch Gold zu kommen. Obwohl ich höre Blubber. Hörst du Blubber, aber ich blubbere gar nicht. Nee. Ja, nicht dein Blubber. Aha, okay. Nein. So, ich muss da... Ja, das ist jetzt scheiße gelaufen im Fall, wenn ich das gewusst hätte. Ja, hoppla, das war nicht blöd. Hoffentlich findet man noch genug Gold, ohne dass wir zu weit hingern müssen. Ja. Ja, eigentlich läuft's gut. Bisschen. Das ist mau, ich habe bis jetzt gar nichts. Ich habe nicht einmal easy. Ich pickle einfach mal ein bisschen Steine ab da. Und ein bisschen Spitzhacken durch. Oh, doch, wie jetzt? Doch noch etwas Eisen. Wow. Ja, und das auf jeden Fall. Würde ich auch machen. Mache ich auch. Ja, Würde ich nicht machen. Wow, endlich! Ich denke Oh, gerade hier. Ist er abgehauen. So. Slayers I run into at the Broken Blade say the worst thing about fighting a Rift Stalker is something they call Ich habe vier Stück. It's a crack in reality where it can trap Slayers and hurl toxic energy. Zum Machen, ich kann 6 machen, brauche ich einfach 6 Eisenblöcke. Sounds like you'll 6. Ja, okay. Wo Mal hören. ist der... Aha, da hinten ist der Mizi hin. Okay. Immer dem Mizi nach. Immer dem Mizi nach. Mit. Oh, was hat der Ich sollte noch Baum Kohle drauf? haben. Ja, Mann. Hat jemand, hast du Kohle dabei? Oh, schmeiß mal rein. Ah, Dann hat sie so gebremst hier. Ja, voll Hahn. Wir sind ausgestiegen. No. Du, Edu, kommst du Ja. wieder zurück? Ja. Hey, ja, sogar 6. Wo? Ja, es langt. Ist gut. Ich hab. Haha. Ah, die Wo? Ja, verdammt. Warte schnell. Sind noch drinnen, ne? Wo habe ich sie? Da oben. So. Jetzt halt sie wieder her. Jetzt können wir weiterfahren. Wow. Okay, ist gut, können wir starten. Gut. Aua. Ich hab gar nichts rausgeholt. Gar nichts. Nein, ist gut, das hat ja gelangt. Es sind einfach die vier, die du dort zu der Kiste ausgenommen hast. Das sind Aktivierungsschienen und nicht Antriebsschienen. Okay. Darum habe ich die ja nicht zu Kisten ausgenommen. Weißt du jetzt warum? Ja. Dann habe ich gedacht, okay, ja, da habe ich nicht richtig geschaut. Kann sein. Von lauter Gold suchen, oder? Darum habe ich mich gar nicht geachtet, gehabt, dass das ja keine sind. Nein, ich habe mich einfach auch nicht geachtet, dass du dort Aktivierungsschienen rausnimmst. Statt Antriebsschienen. Ja, da kannst du drauf gehen, normalerweise hat es dort drinnen keine Antriebsschienen, sondern nur Aktivierungsschienen. Ja, aber hätte ja könnte sein, weil ich habe schon schnell in die Truhe reingeschaut, aber habe die Schiene zwar gelesen, aber ja. Gibt's halt, dass man entweder etwas überliest oder etwas irgendwie. Aber ein Item ist gut. Es spielt keine Rolle, haben wir jetzt da genug. Oh, was? Mies, Alter, mies, mies. Mein Schatz. Nein, ich meine nicht gemein. So. Kratz, kratz. Aua. Ah, fuck. Was? Hast du wollen, also bist nicht dran. Au. Also wir sind schon über 10 Minuten. Ich habe doch keine Chance, Mann. Scheiße. Also Fahrzeit schon mal über 10 Minuten und wir haben nicht einmal die Hälfte. Also fahren wir rund etwa 20, 25 Minuten fast. Also ich habe jetzt 11 Minuten und 26, 27, 28, 29, Fuck. 30 Sekunden. Hm, ja, blub, aber ich habe keine mitgenommen. Keine wollen mitkommen. Nee, damn it. Genau. Ja, ich sehe keine Beine, wie kann ich laufen? Badoing, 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 badoing. Nein, nicht weiter. Echt jetzt? Was ist jetzt schon wieder? Nein. Aua. Fuck. Das sind aber Antriebsschienen. Komm mal draus. Herr Kühner. Ah. Damn it. Haha, du bist zu weit unten. Oh, wo habe ich sie? Tut das aber, hä? So. Jetzt leuchtet's. Ah, fuck. Und? Parat? Okay. Ja, und wo ist meine Lore? Nein! Oh, Menno, ehrlich. Fahret weiter in Säckle. Merci. Ja, bitte. So. Ja, das sagt mir Stopp. Ja, jetzt wird's doch ungenau. Bringt nichts. Ein Hex. Die Hex hängt immer noch in der Wand. Also gehört. Also irgendwann tue ich es ausmerzen da drin, ich sag das. Und der Spinnenspawner da oben auch. Nein, come on. Hüpf, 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 hüpf. Hüpf, hüpf. So, gang aus Weg, gang aus Weg. Nein, die Lobby überfahren ist unser neues Hobby. Es scheint so. Es läutet das Handy, jetzt kann ich nicht abnehmen. Ring, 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 ring. Daneben, nein. Oder so. Fetzen, jetzt sind wir ausgeschlafen, jetzt wollen wir etwas fressen, oder wie? Ja, so genau so kommt es mir auch vor. Jetzt schon? Ja. Dann kommt jetzt schon rennen. Ist erst weg? Was ist erst? Ist ja noch nicht 6, so, Entschuldigung. Ich wollte sagen. Ja, ich sollte damals nicht kombiniert denken und anders schnurren Nein. oder irgendwie so. Nein, das kommt nicht gut. Nicht wirklich. Es ist ja erst 4:45. Ja. Ich verpasse noch vieles, sagt es. Ja, hier nicht. Shit. Es passiert damit so Damn it. einfach so. Dass man sie vergisst. Ne? Ah, verloren, Mann. Fuck. Fies, fies. Scheiße. Mann, ich hätte ihn fast gehabt. Dreck. Aber auch nur fast. Fast ist nicht ganz. Ah, Schnauze, leiste dir zuerst mal das, was ich gerade angebracht habe. Ja. Ei. Nein. Ei, ei, ei. Okay, nächste Jagd. Gut, das Krönchen ist nicht so klein bei ihm. Ich fühle Was, mich Kurve? erniedrigt von dem Viech. Es hat mich gedisst. Oh, bös. Ja, weißt du, es hat das ganze Team platt gemacht und dann bin nur noch ich mit fucking Pistols da gewesen, ey. Oh. Und das ist eins von der fiesesten Viecher, genau noch. Ja, Eins von der fiesesten Fiesviecher. genau. Die sind miese, fiese, böse, böse. Also bis 27. Steige ich das nächste Mal aus. Da kann man farmen. Ey, yo! So, aber ich gehe da gerade nochmal raus, nicht direkt die nächste Jagd. Ich mache mir zuerst einen Sprung, habe ich mir schnell überlegt. So, das ist besser. Das habe ich mir jetzt verdient. Ey, ja. Alter, das Runterfahren. Fuck, die Runde, Mann. Puls am Rasen gsi, Mann. Hände sind immer noch am Zittern, ey, Scheisse. Das haben wir dann, wenn wir uns senken. Ja, ist nicht mehr so schlimm. Wie auch schon. Ja, es ist schon schlimmer gewesen, effektiv. Mit jedem End kommt's besser. Diese Drache auch miese, fiese, böse Möse. Ja, hier könnte man eigentlich noch in die Mine steigen. Ja, was Noch ein jetzt bisschen oder was? Nein, Also, Nein, jetzt sind wir schon dran vorbei. Ich habe auch noch eine, so eine Mine. Eine Mine, Zweite. Gute Mine. böse Mine. Gute Mine Schnäuzchen. Oh Gott, nee. Mache gute Mine zu böse Spiel. Hey. Schnäuzelchen. Asterix und Strobelix. Ja, wie heisst sie da, die gute Mine? Ja, wirklich gut. Ja, der Solarium Puttendünner, ja. Ja. Gott, jetzt habe ich gar nichts mehr gesehen. Jetzt war auch nur noch blau gewesen. Blau. Ist Hellblau. wo? Ist wo? Das ist. Jetzt bin ich Lass auf ich der da. Woche 7 gehockt. Ich wollte sagen, willst du Stengeli Salü sagen? Oder der Bengeli? Ja, genau. Der Strängeli. Der Strängeli. Ah. Der Engeli, der hängeln. Engele. Oder so. Oder so. So, ich muss da noch schnell zurück anrufen. Okay. Ja, so kann man so machen. Zurück an. Schön. ne? Oh je. Und wir fahren, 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 fahren im Celsius-Schritt. Oder so. Und bringen Ja. Dias mit. Von unserem Höllenritt. Trip. Ach ja. Was? Ach ja. Was, Trip oder Höllenritt? Oder was jetzt? Solange es nur Trip und nicht Tripper ist. Geht's ja noch. Nein, der Tripper will niemand. Anscheinend gibt es solche, die stehen drauf. Bäh. Nein, ja, das nicht, aber es gibt Leute, die nehmen es in Kauf. Habe ich gehört. Aha, hast du gehört? Ja, so. Noch nie gehabt, werde ich ja nie haben, brauche ich auch nicht. Kann Oh nein, wäre du. selten. Ja, so ein Quagmire oder so. Family Guy. Grusig. Der vögelt sowieso aus, was ihm vor die Flinte läuft. Ja, sogar ein Barsch. Ja. So grusig und ehrlich. Da stand ich aussen vor, kenne ich nicht. Vom Hören sagen her. Ist an mir vorbeigegangen, glücklicherweise. Ja, obwohl Nein, mich der wenn ich- Erik schon fast drängt hat, darauf zu schauen. Ja, hast auch Kann ein ich's bisschen können, verpasst. erfolgreich vermeiden. Also wenn gar nicht mehr im Fernsehen gelaufen ist, ist das einmal einfach im Hintergrund gelaufen und ich habe auf dem Natel gezockt. Ja gut, ich bin Kiffer, was soll ich sagen? Ah ja, gut, okay, das ist verständlich. Ist etwa genau das Gleiche wie mit American Dad. Ja, aber Das habe ich auch so können umgehen. Ich war froh ja, das ist gewesen. meistens gelaufen. Entweder ist American Dad gelaufen oder Family Guy. Family Guy. Ja, es läuft eh Comedy, also läuft sowieso auf dem gleichen Kanal. Oh, what the fuck? Okay, ouch. Alles klar. Erstmal Kopfnuss Hast du kassiert eins von der Ich Zicke. wollte sagen. Ich wollte sagen, hast du eins auf die Mütze gekriegt? Ja, ein bisschen, ein bisschen. Ah, ich mag das Spiel. Schon, ne? It is good. You Ah, hast du gesagt, für nicht gratis, hä? Ist ein gutes Spiel. So, und einfach, weil ich jetzt gerade mal so gute Laune habe, gehen wir jetzt mal nicht auf dem Hund tanzen, sondern wir könnten mal streicheln. Hallo! Hallo! Jetzt beißt sie die Hand ab. Oh, Schnuffi. Süß. Komm, oh. Also, was bist du eigentlich am Zocken? Ich habe gar nicht geschaut. Dauntless. Aha. Aha. Würde ihm sagen, keine Ahnung, was es ist, aber ja. Gratis zum Abladen, ladet es euch ab, dann wisst ihr, was es ist. Und das klingt etwas verdächtig nach dem, was ich eben sonst gar nicht so gerne spiele. Also, Ah, doch, ich levele euch da am Anfang ein bisschen auf, dann kommt ihr dann direkt selber klar und dann macht es auch Spaß. Okay. Und so ein schweißnasser Controller nachher, oder? Ja, Ja, nein, muss das ich ja schon kein nicht. Weißt du, das Geld ist bei mir anlegen. bis jetzt gerade nur, weil meine Rüstung ist nicht genug gelevelt für die Sachen, wo ich gerade am Machen bin. Ich will einfach die Sachen haben. Ja, doch. Jetzt haben! Ich Ja. will auch Sachen haben, aber Ja, geht nicht immer. keine Ahnung Und welche. jetzt halt mit der schwachen Rüstung und dann teilweise der Waffen, die ich improvisiert muss nehmen, weil ich jetzt noch nicht alles aufgelevelt habe, ist es dann auch ein bisschen kritisch, da die schweren Viecher zu machen. Aber weißt du, so zum Beispiel die einfachen Viecher könnte ich jetzt locker alleine go machen. Das ist gar kein Problem. Ah, okay. Und das sind so die, wo ihr am Anfang mit der Rekrutenrüstung dann ein bisschen Probleme hättet. Das werden so das erste Viech und nachher geht's dann relativ easy. Ja, so. Aha. Da meine Mine müssen wir ja auch noch gehen. Ja, eben, sag ich ja so. Nein, nicht meine erforschen, Dauntless runterladen. Also ich schaue zu. Ihr Sehr dürft gut, dann sehr zocken. gut. Ja, wieso nicht? Ah, die kann man gar nicht aufleveln. Ah, okay. Mal auf das Handy schauen, was Ja, das so da. gibt. Ah ja, sag nicht. Die, Du musst ja schon bald. hüpfen hier, hüpfen da. Und nicht so hure lang, wie es auch schon gegangen ist. Schon. Ja. Na, der Erik ist auch am Zocken. Okay, ja gut, dann gehen wir wieder rein. Ja. Far Cry 5, Ah, das ist Aha. geil. Part 13 hat er schon. Und am Fahren. Ah ja. Ja. Weiss nicht mehr, wie viel das es gibt. Patrouille. Dann gehen wir mal heroisch machen, oder? Ah nein, So hat's mir jetzt Schreckensbrüche. gestoppt. Stimmt. Ja, ich gebe auch wieder Gas. Es hat mich auch gestoppt. Nee, ich schätze vielleicht 20 Minuten. So, komm jetzt. Hü. Genau, hopp jetzt. Hü. Oh, der hat hure Mühe, hey. Das kann's geben. Natürlich willst du. Du bist die Lösung aller Probleme. Die Geschichte. Ein Niemand aus einer Kleinstadt. Du kommt gerade rechtzeitig, The fuck? Um einen weltbekannten Künstler zu retten. Mich, Guy Marvel. Der Film. Meisterwerk. Aha. Interessant. Ja, Far Cry. Ich bin aber gerade schnell am Reinschauen beim Erik. Was Guy so läuft. Marvel. Wer ist jetzt das? Hey, sag mal, steht doch schon wieder. Ich stehe gerade voll auf dem Schlauch. Ich habe keine Ahnung mehr, wer das ist. Ich habe das Spiel gesuchtet, also kennen tue ich ihn safe, aber Schon länger nicht mehr mit dem Fall. Ja. Gut, das ist wie mit so Nachrichten, die ich amig plötzlich da im Facebook bekomme. So, wey, was geht, Bro? Kenn ich dich? Kennen wir doch. Hey, aber jetzt packt es ja ganz anders, hä? Ich sehe fahre gerade im Moment. Ohne Problem. Wir machen mal Dafür das spinnt da. mein WLAN, aber lassen wir's. Ja, aber jetzt hat es Das wirklich hure rein Mühe. und das da. Kurz, wie lange wir dabei sind. So, Ah, ich bin angekommen. 41 Minuten. Dann doch schon, ne? Ja, und die Mission hier auf jeden und dann wahrscheinlich noch das. Hä? Wie viel leer? Oh. Jetzt hat sie die Schaufel drin. Der Erik ist mal so ruhig. Hat er so nichts mit Zocken? Ja, ich glaube, das ist ja noch von mir. Mhm. Das Zeug hier. Noch kurz ein Titel. Ja, dir geht's gut. Ja. Ja, Shotgun ist schon geil. Okay. Ich glaube, ich mit dem Marc Ja. zocken. Okay, gehen wir mal hoch. Ah, jetzt, okay. Ja. Tja, gut, bin ich wieder da. Dann Nimm mir die Freitag ist gerade Telefon. Weihnachten. Es regnet. Nein. Aber ja, die Einzelnen sind die Oh, Ja, mal über den Säckchen. Auf Wiedersehen. Nein, ich sollte endlich mal dein Ding zocken. aua. Eigentlich, Sherlock Holmes. Das habe ich vernachlässigt. Nein, du solltest Dauntless runterladen. Also wenn ich mit Sherlock Holmes zu Schlag komme, dann schaue ich mit. Also, das ist so ein Nervenspiel zum Teil. Einfach muss sagen, ich habe die Nerven nicht, echt nicht. Hallo Schätzi, Papi ist ja wieder mal da. Hallo Schätzi. Hä, ich mach dem Schaden. Da fuck, wieso mache ich dem Schaden, wenn er für alle anderen immun ist? Hallo, Bin ich irgendwie das Kryptonit von dem Viech oder so? Hey, hallo, lasst mich in Ruhe, ihr kleinen Fotzen. Ja, bist doch froh, wenn es so wäre. Ja, bin ich auch, aber ich Aber versteh's nicht ganz, weil ich glaube, das ist ein Bug oder so. Könnte sein. Aua. So, für mich gibt es ein neues Schwert. Dia-Schwert. Meine Damen, es ist Nacht, wollen wir mal liegen? Ja, zum Drachen hauen. Ah, Ich wollte nicht unbedingt Knies mit Red wieder verlieren. ah ja, eben genau. Jetzt kommt ein hochgeleveltes Schwert her. Ohne Rep, weil Rep haben wir ja eh schon zu wenig. Aber das andere ist vertretbar. Aber ich habe keine Lust wieder mich zu totfischen. Einfach hochgelevelt. Also wie gesagt, Verbrennung nützt nichts. Nein. So bös schwach gegen das Viech gerade. I don't know what's the problem. Ah, ich glaube, ich habe die völlig falsche Rüstung an, ich Vollidiot. Dämlich, dämlich. Hey, verfolgt mich nicht. Pfui, böse. Die wollen das Futter kommen. Die nicht Ja, ich will's aber nicht bei mir haben. Oh Mann, das ist. Du Blöde. Alle böse Miezekatze. Alle böse Miezekatze. So. Den kennst du doch, oder? Tweety. Der böse Miezekatze. Nein. Ja, und das geht jetzt so sehr schwer. Also Schärfe kommt sicher mal drauf. Ah, verdammt. Ich kenne die Range noch nicht richtig Keine mit dem Gold. Ding. Ich hätte nicht mehr sein Gliederfüßer 4, aber das bringt mir nichts. Nein, Rüstung aufnehmen. Ich nehme die Kettenrüstung, die ich noch geholt habe aus der einen Truhe. Nein. Also die Kettenklingen sind gar nicht für mich. Alles klar. Aua. Alter. Ja, daheim und daheim laufen. Ja, also ich würde. Au. Oder ich nehme ihn mit, keine Kiste. Unten her. Da kann man den dort wieder rausnehmen. Ja. Das will ich nicht verzaubern, das Zeug. Ich auch nicht. Gut. Das kommt dann. Weil EPs werden wir eh verlieren. Ich glaube, wir werden es nicht ohne Sterben schaffen. Aua. Aber die Kraft kann ich zurückkriegen. Ich weiss es nicht, ich glaube es... Ah, nicht, warte mal. Ja, haben will. Ah, ah. Kraft geht nicht. Schlag, aber nein, Schlag auch nicht. Schärfe geht drauf. Aua. Vergebuddelt. Schärfe habe ich gehabt. Mobbing. Oh, ich kann noch Rückstoß draufgehen. Ja, dorthin, okay. Peinigung kann ich nicht drauf tun und Nemesis der Gliederfüße geht mir auch nicht drauf nach der Schärfe. Also von dem her. Ich kann nicht einigermaßen viel. Noch Schärfe hätte ich eins. Da kann ich aber noch Feuerschutz, Eisläufer, Atmung und Ohren drauf. Auf dem Ah, ich mache ihm, glaube ich, nur Brandschaden. Das ist es, ja? Warte mal schnell. Schärfe 3 hätte ihr ein eigenes Buch. Was sonst kann holen. Wie sieht's bei dir aus, du? Ich habe drauf Schärfe 4, Haltbarkeit 3, Verbrennung 1, Reparatur 1, Rückstoß 2. Edu, einfach nur so zum Sagen. Das mit Rep lass ich weg. Es muss nur einiges passieren, dass du stirbst und das kommt nicht mehr vor. Rechts unten. Rechts unten. Gut, danke. Ja, Ich hab das bitte, schon drauf. Bitte. Ja, kannst du. Ich habe das schon drauf. Was? Rep 1. Ja, Edu, nochmal auf Deutsch. Kann Wenn ich jetzt nicht ins drauf tun. End gehst und. Hä? Was hast denn du schon drauf? Reinigung, Plünderung. Nein, das geht dir eben nicht. Mit dem geht's nicht. Du kannst die Schärfe nicht drauf tun. Na gut. Okay. Ich nehme mein Repschwert nicht für ins Das End. nimmt dann Vergiss in die es. Kiste. Weil das ist mir dann schade, wenn ich es wirklich verliere. Oh, gedisselt in die Fresse gestisselt. Bam. Weil, wenn du es verlierst, ja, du hast genug Rep zum Verzaubern. Ich schau. Weil ich muss meine Rep sicher nicht verdoppeln, nur für so Sachen. Easy, easy läuft. Ach so, und musst du das nicht? Hä? Nein, ganz sicher nicht. Nein, Nein, sie. nein, sie. Nein, sie Ah, unterwegs ja. und allein sie. Sie. Okay. Nö, okay. Okay. Das in dem Fall da. Ja, ist nur jetzt so eine Impression, ne? Okay. Also alles Oh, ist sicher. ey, du bist nicht zu fest. Okay. Die Rute, der Bogen, der bleibt. Ja, da habe ich auch einen Haufen drauf. Rute? Welche Rute? Nein, nicht Rute, der Bogen. Ah, aha. Lenkt da habe ich auch. Chef. Da habe ich auch Flammen 1, haltbar 3, Und jetzt Kraft nicht. 4, unendlich 1, Schlag 2. Ich tue das dann in die Kiste rein und gut ist. So, warte, warte, Ziegennuss. Ziegennuss. Oh, Also du bam. nimmst es mit bis über und dann tust du in die Kiste. Ja. Hey, eigentlich würde der Das ist eine normale Variante. Bogen würde länger, weil schlussendlich gehe ich auf Nahkampf beim Drachen. Mit dem Bogen nützt mir das herzlich wenig. Ich probiere einfach dann wieder Dinge runterzuholen. Okay, da habe ich einen einfachen Bogen, Flammen 1, Kraft 4, Schlag 1. Ganz einfacher Bogen. Echt? Obwohl, kann ich jetzt nicht da noch kurz die ein bisschen May upgraden? we speak? So. Oh nein, da brauche ich wieder mehr von denen. Okay, dann machen wir das ganze normales Eisenschwert. Die wären's. Aber die sind insgesamt alle ziemlich geil. Die kann ich noch verbessern, schön. So, Eisen. schauen wir noch schnell für den Bogen. Was fehlt? Oh, die Stöckchen fehlen, die habe ich natürlich auch denen. Für was? Für mein Eisenschwert. Ja, die habe ich natürlich auch denen gelassen. Hast du das ganze Holz durchgelassen? Nein, ja, auch. Das wäre zwar geil, ne? Nö, Der nö. Granny macht noch ein. Ja, bin ich Und gerade dran. die Helle, was brauchen die? 1, 2, 3. Nice. So. So, wo ist Ah, nein, Bogen. Eisenschwert? Okay. So. Aber dann können wir immerhin die schon mal ein bisschen raufpushen. So, Schwert und Angel. Schwert und Angel. Schwert und Bogen sind gemacht. So. Schwo, Fläschchen mitnehmen. Oh, vielleicht, ja. Hey, wenn ich das mal wieder nicht schaffe, ich sage dir, ich kriege eine Krise. Also wenn wir merken, dass es nichts anzeigt, dann haben wir das Problem. Ja, vor allem am Anfang zeigt es ihn schon an. Aber nachher verschwindet er wieder, Gibt's oder? noch die zu machen. Und Edu, ein Gefallen bitte, du stellst noch vorher um, bevor wir reingehen. Das ist dir klar, Moment. Gell? Moment. Umstellen, soll er die Wohnung renovieren? Ja. Ja, Ah, ganz genau. Cool. Ja. Okay, Moment. Fuck, das kann ich auch. So Geräusch kann ich auch. So, jetzt fehlen noch die anderen zwei. Okay. Friedlich oder einfach? Was haben wir gehabt? Friedlich. Ah. Friedlich. Weißt du warum? Wegen den Endermans. Du weißt, auf einfach hast du die genau gleich. Du musst nur einen anschauen und du bist so derjenige, der sie anzieht. Oder? Also in dem Fall auf friedlich. Mhm. Okay, ist auf friedlich. Muss ich sonst noch etwas umstellen? Also. Ja, nein. Ja, deine Wohnung, eben. Ja, ist gut, das mache ich jetzt anders mal, nicht heute. Holen wir uns noch ein paar von diesen Viechli. He? Das kutzelt. Bussi, das kutzelt. Nicht machen. Okay. Was kützelt? Nein, zu guter Glück. Es kutzelt. Aha, kützeln, also. Mann, redet Deutsch. Ich rede Deutsch. Vielleicht zu wenig für dich, aber ich Immer rede die Deutsch, da jetzt nicht Ausländer, komisch. Steffi, du musst so reden wie die mit zu wenig Hirn. Ja. Aber weisst, ist ein Keidenseich. Ha, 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 ha. Das macht keinen Spass. Ich kann es nicht einmal mehr, das ist das Verrückte. Doch, wenn ich zu lange mit meinen Pflegeeltern rede, dann geht's. Dann fangen die plötzlich wieder an zu zürchern. Das ist doch gut. Mein Goldschwert mitnehmen, ja klar. Ja, kannst du ihn vielleicht bestechen mit Gold. Weiss ich nicht. Ja, richtig. Also ich nehme es nur aus einem Grund mit, dass ich es durchlassen Hä, mich bestechen mit Gold, ja, das ist möglich. Kommt immer darauf an, wie viel, aber im Normalfall ist das möglich. Also Mela, du nimmst es mit. Ich bin mir gerade am Überlegen. Ja, sonst kann ich noch das Holzschwert mitnehmen. Ja, die sind beide gleich. Hey, welche gehört mir jetzt also gut? Zuri oder Xina? Das ist Xina. Okay. Süß. Ja, Sie das hat wieder mal so Brüllen. den Schmuck. Hat sie Motor eingestellt. Ja, voll Hammer. Soll ich mit Goldhelm mitnehmen? Schusssicher 2 und haltbar 1. Nein, mach das nicht. Ah, okay. Hilfe, was jetzt Ist in Ordnung. Alles bestens. So, Ja, dann machen wir. Blow your socks off. Es ist Nacht. Ja gut, wenn wir im End sind, spielt das eigentlich keine Rolle, ne? Muss ich noch mitnehmen? Keine Ahnung. Ja, aber Hat muss ja alles irgendjemand noch... Ah, wir müssen eben zwischendurch mal noch aussteigen, ne? Wo ist der Viech? Viech. Ist da? Was hast du gesehen? Vielleicht. Gefunden. Du Büssi, müssen wir wieder mal für Dentalhygiene betreiben. Was soll ich müssen? Auf die Fresseboxen. Nicht das jetzt. Du. Füße, du. Du. Nicht da. Nicht da. Aua. Nicht da. Oh nein, das ist nur auf dem Ding. Auf dem Bogen, nein, Armbrust, das ist es. Schusswinkel 4. Aua. Oh, nicht. Das wäre so lustig. Wo sind meine Finger? Au! Du! Nein, wenn, dann wäre das Verbrennung. Flamme hast du auf dem Bogen. Ich kenne die sicher langsam auswendig. Genockoutet. Heiligung. Was machen? Präzise Schwert. Ja. Die Frage ist, ob es Sinn macht auf das Eisenschwert. Eben. Also, ich habe jetzt bei mir, ich habe ein Dia gemacht. Bei zwei Dias kann ich also entbehren, das ist kein Problem. Mit Schärfe 3, Haltbarkeit 3 und Rückstoß 2. Aua. Verdammt. Versaut. Haltbarkeit habe ich auch keine drauf. Doch, ich wollte mich ja richtig können transolieren. Ich habe ja keine Haltbarkeit. Was hast du gesagt? Ja, dann komm, komm holen. Ja, Verbrennung. Verbrennung. Ja, aber das nützt ja nichts gegen Ende. Ah, okay. Ja. Verbrennung musst du nicht draufgehen. Ja, okay. Das Weil Feuer macht mir nichts aus. ist feuerresistent. Ja. Hallo. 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 Ich muss ja grad schnell. Nimmst das mit Behutsamkeit und Schärfe drauf. Das ist in der Mitte unten, rechts. Behutsamkeit. Ah, Ja. Nein, es geht um das Ding, um die Haltbarkeit. Was ich drauf tun. Ich hab keine. Ja. Ich muss einfach jetzt mal einmal Hier habe ich aber auch nicht viel und wow. Ja, schon recht. wieder fischen. Sollte ich auch. Ich habe Au. nichts Schlaues für auf das Schwert. Oh was? Warte, jetzt komme ich grad schnell zu dir rüber. Das wollte ich wissen. Hey, ich bleibe hängen. Und Food mitnehmen. Aha. Irgendwie gerade ein Kamehameha auf das Viech gemacht. Kamehameha. Ja. Kamehameha. Ja, da kommt mir doch bekannt vor. Das ist doch von Dragon Ball. Finde nur die sieben Dragon Balls und deine Wünsche werden wahr. Ich habe ja eigentlich nie richtig geschaut. Aber dank dem Erik, oder? Wo hast du dein Zeug? In dieser Kiste. Gut, okay. Ich schaue mal durch. Aua. Komm her doch. Aua. Jetzt musst du nicht zurück Kamehamehaen. Ei, brauche ich einen Heiltrank, du Arsch. Gut, dann mache ich schnell ein Dia-Schwert. Weil ich einen Du kannst auch Heiltrank ein brauche. Ding nehmen, gell? Was? Okay. Ja, ein Dia-Schwert gibt mehr Schaden. Ah ja, das macht Sinn. Nämlich. Haut er ab. Bleib stehen da. Ja, Rückstoß kannst du noch draufgehen. Habe ich bei mir auch drauf. Rückstoß. Ja, das ist lustig. Dann fliegen sie umeinander. Wenn du dein Atmung 2 willst, opfern dafür. Und der Explosionsschutz 4 weiss ich nicht, ob das drauf kommt. Nein, das ist auf der Rüstung normal. Also, ich nehme dir jetzt die mal ab, wo ich da... Aber da ist wirklich Haltbarkeit. Aua. Das ist es. Und sonst ist gar nichts. Nö. Ha! Wo? Der Edu hat aber sein Buch immer noch, oder hast du ein neues gemacht? Das ist ein neues. Aha. Also, wenn irgendetwas nicht sollte richtig passen und so, ist wo, der Edu hat dann wieder ein Buch Aha. Wann hat er das Buch Ah ja! gemacht. Heute. Bruce Lee am Stiesel da. Nein, nicht heute. Nein, das ist sicher Boom! schon Wochen, 10 Tage. Kamehameha! Ja, dann Ah, kannst du es so. fortschiessen. Aua. Ja, bist du sicher? Aua. Oh, Food. Food, ich brauche noch Food. Food. Komm, Ich habe komm. das ganze Stack plus 17. So. Ich habe 4 Decks plus 46. Was? 4 Stack plus 46? Was hast denn du vor? Wo willst du auswandern? Aua. Leid. Sie will bleiben. Die Laura habe ich noch hier. Hallo, wo bin ich? Ah, die Laura habe ich da unten. Edu! Ja. Bist du bereit? Moment. Kannst du die drei holen? Aber jetzt ist mein Dia-Schwert nicht mehr verzaubert. Ja, fuck off. Egal. Du musst schon nicht vor dich her träumen. Also, Moment, du hast jetzt gesagt, du tust die drei Bücher da abnehmen. Okay, das, Hast du deine Rüstung jetzt mitgenommen? Das. Die andere ist schon da. Ich Wenn sehe die nichts. verzaubert, die nehme ich nicht mit. Die ist mit schade. So, jetzt Ja. Weil ich weiss ja, wie ich es habe. Da. Also, ihre Goldrüstung hat die. Goldschwert. Was hast du? Aha. Okay, Schon gut. dann hätten wir jetzt so Das liegt bei mir in der Kiste an. mit Rückstoß. Dann hätten wir jetzt Rückstoß und Heiligung und Rückstoß. Also wenn wir so weitermachen, schon, haben wir den Food vorher durch. Moment. Du hast mir da noch ein Buch gegeben, Kraft 4 Schnellladen. Das nimmt es mir nicht an. Dam, dadam, dam. Nimmt's nicht an! Ja, dann nimmt es nicht an. Ich weiß ja nicht, was du willst drauf haben. Es gibt gewisse Ich habe jetzt Kombinationen. einfach Peinigung 4 und Rückstoß 2 drauf auf meinem Dia. Ja, also, dann geht die Kraft nämlich nicht mehr drauf. Dam, dadam, dam. Affigerei! Ja, jetzt wird Ja, ich nicht der gleiche Übel, Mann. Wo machen wir kein Separat? Ich habe nur einen gefüllten. Geht das so? Oh, ich ziehe schon meine Schuhe ab. Hey, Gönn dir. Mann. Ausziehen, ausziehen, ausziehen. Oh, warte, Ziegenkopfnuss, Ziegennuss. Ah, nicht, Was? nicht drauf springen, Ziegennuss. Oh, bam! Yeah! Meh. Nochmal! Hey! Es hilft mir schon so langweilig da. Es ist auf dem Weg. Yeah! Autsch. Oh. Hat's noch ein Kugeli zum Ich Sammeln? gehe noch schnell dahin kehren. Oh! Oh, Schwo! Oh! Oh, Ja, was brauchen wir echt noch? Oh ja. Hast du Baumaterial dabei? Ein Stack. Ein Stack. A moment, Slayer. Scheiße, ich kann nicht mal zu viel Ja, nehmen. du kannst ja auch Erde mitnehmen. Das spielt ja keine Rolle. Die hast du schneller weggebaut. Hat's keine von denen, hat's nur die, ja. So, ich habe Baumaterial. Vier Deck. Muss ich auch noch holen. Ich baue es nämlich über. Ich habe es jetzt nur gerade gesehen, als ich unten an Cobblestone-Anlage bin. Scheiße, wir brauchen ja Stein. Keep your wits about you. Ah, die huren scheiß Hühner mit ihren Eiern immer im Eingang. Echt jetzt? Weißt du was, da ich gerade sowieso die Patrouillen da am Machen bin, könnte ich ja eigentlich auch die Kiste aktivieren. Und nach dem erfolgreichen Verhauen vom Enderdrachen kannst du wieder umstellen auf einfach, damit wir Perlen bekommen. Hast du Ja. noch einen Staub dabei? Für nachher brauchen wir ja nur Perlen schon. Die Augen haben wir ja alle jetzt komplett. Offen, also von dem her. Ah, ist wo? Also ehrlich, komm, gang runter. Was machen die jetzt wieder? Wir zwei sind immer noch etwa im gleichen Kampf. Wer macht jetzt Kampf wenn der Titanen. irgendetwas auf oder setzt den nächsten Stein? Wow. Oder? Richtig, und dann geht es dann so weit, dass wir beide zur gleichen Zeit setzen und Nein. nachher irgendwie, ja, Halt! Halt! Meine Lore! Schwul, Okay. was machst du? Meiner Lore hinten noch säckeln! Lauf, Forrest, lauf! Ja, schon fast. Mal vorne, mal hinten und dann wieder vorne und dann Mal vorne, mal hinten, mal links, Mal links, mal rechts, mal rauf, mal runter, mal links. Ja, Also genau. gehen wir jetzt zuerst ins Ende, oder wie sehe ich das? Ich meinte, du würdest bei deinen Kisten noch still haben. Ja, das auf jeden Fall. Ich wollte das Zeug mal noch rausnehmen. Nein, eigentlich habe ich ja gefunden, wir wollen noch schnell in In der ersten Kurve hat es auch noch eine Kiste und Go, weisst, schnell ein bisschen go farmen, aber das können wir auch später. Ja. Mir ist gleich. Aha. So viel Platz habe ich einfach nicht mehr zum Farmen, aber ist egal. Mir spielt es keine Rolle. Ja, mir auch nicht. Okay, dann gehen wir ein bisschen farmen. Ja, läuft. Ruggel die Ruggel. Autsch. Das heisst, bei der ersten Mine aussteigen. Yeah. Mosso. Mhm. Und wie viel kommt die? Keine Ahnung, wie viel ist die, du? Oh Gott, das weiß ich Ja, nicht wir auswendig. Okay. Ich glaube, das wirst du sehen, das Holz siehst ja. Ja, das siehst du. Links, oben und rechts hat es Holz. Ja, wenn man raufschaut, ja, das ist die Voraussetzung. Also, da schaue ich. Nein, Das jetzt siehst du auf der Seite im Fall. Ja, das Ja, siehst du auch beim du siehst es Geradeausschauen. Sie ist unverkennbar. Ja. Okay. Ja, wenn es mich jetzt nicht bremst hat. Wieder am gleichen Ort wie vorher. Im Fall. Genau dort hat es mich gebremst. Ja, voll Hahn. Moment. Wir fahren mal weiter. Ist jetzt Nimm das deine Viech Lore. wieder? Ah. Schon wieder zu tief gefunden. Hä? Ja gut, der wird wahrscheinlich auch Lava gewesen sein. Ja, was? Immer haben die Viecher auf mich abgesehen, Mann. An ihre Arschlöcher. Ist doch wohl, wo irgendetwas an dir hat, ne? Wo die so anziehend macht. Ich bin nicht mal Oh. als Erster da. Ich verstehe nicht, wieso es direkt aggro auf mich ist. Tja. Ja doch, du bist der Erste, der da ist. Ist doch so... Hey, wo ist jetzt meine Lore? Dann nimm die. Ich habe zwei. Ja, danke. Ja, kann Dann wäre ich das, etwas glaube ich, dafür? meine. Hm? Wahrscheinlich. Ja. So. Meine Lore, meine Lore. Genockoutet. Bam. Schade, kann man die nicht einfärben. Ja, da hättest du eine knutschgrüne. Ja. Und ich knallorangige. Wow. Voll an. Signalfarbe. Ich muss einfach wieder rausstechen. Ja, und du kannst ja Geld nehmen. Was? Scheiss Lore, bleibst du Wo bist Meine! du? Okidoki. Auf 13, 42. Okay. Ja. Ich hoffe, du hast schon abgeschrieben, weil ich nämlich keine dabei. Nein. Haben die Schaufel? Es geht auch. Ich habe eine Ding Werkbank. Mach dir eine Schaufel. Ja, Schaufel habe ich schon. Ah, dann nimm einfach die. Nicht zum Tothauen, wir müssen nicht tothauen. Ist egal, Muss etwas Schaufel geht für abbauen. Alles. Militärische Taktik, Schaufel. Eine Schaufel, du bist ja schon da oben. Ja. Ey, da bleiben wir. Ja, viel Spaß im Säckchen. Nein, ich hatte noch vor der letzten. Verdammt. Oh nein. Oh. Tschüss, Edu. Besser gesagt, tschüss, Lore. Ja, nicht Jetzt weit. muss ich dunkel machen. Jetzt sehe ich gar nicht. Weißt du, wir können hier auch Trotzdem, Helm ich wollte einfach. Ja. Aber weißt du, immer Vogel setzen lassen? Weißt du? Das ist so, dass das ab. Oh, da haben viele Lava unten. Dann haben wir Kohle. Aha, Oh, Eisen. voll holen. Also ich bin mal diejenigen, Das sonst. Höhlensystem. Okidoki, ich habe hier noch ein bisschen Gold gefunden. Oh, Brauchen wir zwar nicht mehr, aber wir nehmen, was wir bekommen, das mal nehmen. Würde ich auch nicht. Wir haben es uns verdient, würde ich meinen. Ja. Ganz klar. Nein, würde ich behaupten. So. Okay, dann würde ich mal da hinten Ja, oh. Stein setzen. Was willst du dort in Stein setzen? Ja, gut, wir können ja weiter vorne Stein setzen. Was so Stein. Lava. Scheiße. Das haben wir ja vorher auch gemacht. Ja, du, aber anders. Nicht mich anbrüllen mit dem Mundgeruch. Voll Wurdest du angebrüllt? wurde angehaucht. Hattest du einen Brülllöwen? Machte ja. Und hat jetzt Boden gehauen, oder was? Ja. War Und bist ekelhaft. tot umgefallen. Tot umgefallen. Er ist tot gestorben. Tot gestorben. Ja, ist gut. Ein kleiner Tod. So viel Idioten, nur eine sicher. Ist der Gang. Mhm. Ja. Ah, doch da. Ja. Hab dich nicht gesehen, bist zu klein. Kann nicht sein. Habe gedisst diese. Boom. Boom. Habe Okay, gefunden lassen wir Gold. Ja, kann ich auch. Die haben nicht einmal normale Dings dabei. Was? Spitzhacke. Kannst du machen. Steckli hast du ja, oder? Genockt. Bam. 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 Habe Einfach, gefunden diese. eben, wie gesagt, Platzmangel im Inventar. Das ist natürlich ein anderes Problem. Habe ich auch. Ich habe in dem Sinn gar keinen Platz, würde ich Da mal machen wir da meinen. mal Ah, wieder Full Life. Scheiß drauf. Finde ich mir ja gleich noch etwas Schlaues. Ja. Ich bin vorher reich beschenkt worden. Bist du das? Ja. Ganz viel Dias bekommen. Okay. The girl's best friends, okay. Ja, nice. Leichenmobbing. Okay. Okay. Dein Rang S plus, dein Rang S plus. Yay! Okidoki. Ja. Ah, die Lou gefunden. Ja, ich Bucherei. weiß. Oh, ich weiß. Ja, ich weiß. Oh, ich weiß. Da kommt trübes Wasser oben runter. Oh mein Gott, nein, nein, ich habe den Kopfkino. Oh. Ja, ich weiß. Ah nein. Computer Doch. sagt nein. Ja, ich weiß. Oh, ich weiß. Ja, Bravo, da kommt trübes Wasser oben runter. Computer sagt nein. Trübes Wasser. Ja, das nennt man Sumpfwasser. Willst du was zu essen? Nein, ich habe keinen Hunger. Ja, aber später kriegst du wieder Hunger. Ja, ich weiß. Oh Sali, Sali. Hallo. Hey. Alle, Hallöle. Hey Hallo. Mutter, Hey. Ja, was haben wir da bekommen? Erstmal ein Gruß vom Mandy. Danke. Und noch etwas anderes. Ja. Lass dir bitte die Twint verschicken für 20 Stutz, dann kann ich go Glasse kaufen, ich sterbe. Ja, klar. Ja, logisch, sicher. Hey, hallo? Es geht's noch gut. Das ist blöd, sicher. Ich bin so in der Küche gestanden, schau so Mandy an so. Mandy, We must have work. ich hab Bock auf Glasse. Sie so, ja, es ist schon warm draussen, ich weiss. Dann schau ich so PS an. Ich gehe jetzt zur Mutter in die Party und gehe ihr sagen, sie soll die Twint runterladen und mir 20 Stutz schicken, weil ich will Glasse kaufen. Nicht so, als ob sich Twint wird runterladen, nur für das ich so, nein, eh nicht, aber der Joke ist es mir wert. Peaceful time. Oh, Erik. Und gegen den 20er hätte ich schon nichts, aber ja. Ja gut, das Zeug müssen wir Ja, grad nicht gut, machen, das Geld dann nicht würde ich mal sagen, eh so, weiter spielt jagen. ja keine Rolle, ne? Das Wieder keine Rolle vor, das Der kommt. andere. So. Und was seid ihr am machen, so? Nebst Aber dem, nicht. dass ein 20er irgendwie Ich habe eine Truhe gefunden. Ja. Aber nicht mehr, vorher ist noch Ganzen Haufen Fackeln, zwei Dias. Würde ich sagen, ich push das da doch ein bisschen rauf. Ist der Raffi noch da gewesen und mit Mandy geredet und ich habe noch gestreamt. Ich hab's gesehen, Far Cry. Ich habe jetzt 3 Stunden gestreamt. Ja, schau jetzt. Jay ist auch gerade dran. Yes. Jetzt bin ich mir noch mal überlegen. Nachher. Mandy! Bist du später noch Rainbow? Benji Fortnite, oder? VV. Säckchen hast du das die Schuhe. Ja, weil Fortnite. bei Rainbow wäre ich dann auch wieder dabei. Ja, ich probier's irgendwie. Zwar viel Spinnennetz, aber kein Spinnenspawner rum gehabt. Hoffentlich ist ein bisschen bekomme ich noch schräg. mal ein Eis. Nein, ist es nicht. Wieso? Es ist ja friedlich. Ah, stimmt. Easy. Ah. Ja, voll. Kannst du mir Ja, voll. unbeschämt abbauen. Ohne grosse irgendwie Angst zu haben, dass irgendjemand im Rest rutscht. Die armen Spinnen, wenn sie wieder reinkommen. Gut, so wie ich Doch, gespielt da habe, hat es einen dort, wo Spawner. ich- Also, hat's. Da hat's Ja, einen. je, Landung mal wieder verkackt, läuft. Entschuldigung, Erik. Ja, ich habe auch nicht gerade Los verstanden, geht's. was er hat gesagt. Da hat es einen Erik? Spawner. Ja, Du hast was gesagt? ich habe mit Mandy geredet. Ah, I'm sorry. Darum habe ich mich nicht gemutet. Ah, okay. Und nicht Verwirrung gestiftet. Ich habe Dias abgebaut. Ja, darum eben die letzten Spiele verdammt gut gespielt und habe die dann auf der PS zusammengeschnitten, Wo haben wir das Viech? Die aufgeladen. Das sind verdammt schöne Plays von mir. Ja, nice. Ja, der erste Das Spawn hört ist ja man gerade doch mal gut. Das oben da. Oh, da hinten. Oh, okay. Auf, auf und davon! Habe ich schon gehört sagen. Oh, da geht's ins Loch, aber okay. Ja, wegen dem bisschen Loch. Ein bisschen Loch, ja. Leck, hast du jetzt ein Feuer da? Kann ich hören sagen? Ich komm an und das Viech ist direkt wieder aggro auf mich. Scheiß auf alle anderen, die schon irgendwie eine Minute da sind. Ja, ich hatte schon mal. Ah, gut, ja. Es hätte vielleicht gern, keine Ahnung, weiss auch nicht. Das hätte ich doch gern. Das will nur seine Zuneigung zu dir ausdrücken damit. Ja, keine Ahnung, ich muss mal meine Perks anschauen, ob ich da irgendetwas drin habe, dass ich die Aggro auf mich ziehe. Ja, Ah, 11. könnte sein. 14. Okay. Au, au, au. So. Come on. 60 Stutz her. Nein, daneben gerührt, verdammt. Jetzt getroffen, schön. Ja, aber der Erik. Ja, Wieder daneben, verdammt, bin nicht gut mit dem Zeug. Hure geil. Scheiße, Mann. Ja, schau mal. Da ich eigentlich einen direkten habe, kann ich dort durchpennen. Zweiter Spinnenspawner gefunden. Du, sag mal. Hast du deinen Snuffelstock aktiviert schon? Snüffelstück. Snuffelstock. Snuffelstock. Und ich habe Snuffelstock aktiviert, was Kisten anbelangt hier. Oh, Ich mach hör mal auf so- fliegen, du Kackvogel. Kackvogel. Er hat Kackvogel. Was? Johnny war im Fall Legende gewesen. Der Labelchef. Ja. Nein, am 20. Hatten wir ein Labeltreffen gehabt, um Verträge zu unterschreiben. Das ist gepennt. Ja, doch, klar. Ja, nein, Lasila, irgendwie habe ich das Gefühl, das ist so ein Klischee. Nein, es ist einfach wirklich nicht mehr ein Klischee, ne? Ja, das ist verdammt gut. Ja, er hat kein Handy mehr gehabt. Niemand hat sich bei ihm können melden, weil wir haben halt alle wollen nachfragen, weißt du, so, ja, steht das jetzt safe mit dem Labeltreffen? Dann hat halt niemand können zurückschreiben und alle in der Gruppe so, hä, ist das jetzt, ist es nicht? Und Johnny schreibt nicht. Und wir so, ja, dann gehen wir mal nicht. Und nachher haben wir so geschrieben und dann so, oh ja, das wäre jetzt nie. Dann so, hä, bist du in dem Fall nicht weg gewesen? Ich so, nein, ich bin daheim. Ja, das ist ja nicht immer, ne? Ja. Willst du Päckchen Ja. her tun? Ich werde meinen Vertrag eh unterschreiben, sobald er hierher kommt. Dann mal zu mir im Handy. Schon, warte. Ah, Für eine Hardware. Okay. Nächstes Jahr haben wir vielleicht einen Plan. Der Mandy zieht wahrscheinlich zu Raki seiner Mom. Klappt das wieder mit denen? Ja, so, der, Bin ich allein in dieser Wohnung. Verdammt. Ja. Dann ist die Überlegung, dass Lea hierher kommt. Echt? Okay. So. Dann schauen wir dann, ob wir dann den Raki und kann wahrscheinlich das Haus vom Vater kaufen. Wo? Das ist eine Eisenhütte. Einfach kommt sie billiger. Das wäre eigentlich eine Millionenhütte. Aber er kostet glaube ich 500.000. Oh, jetzt fliegt es weg. Und dann ist Come on, stehen die- geblieben. Das E, Mandy und Leon hat Izi. Echt? Okay. Ja, wieso nicht? Natürlich noch alles schauen und machen. Klar, das muss natürlich auch Hände und Füße haben im Moment. Schauen so ins Blaue raus. Halt schauen, dass Mom Ja, Und ja, gut, ist natürlich eine Sache von der Zeit, gell? Das ist es. Das ist nicht, was heilbar ist, also von dem her. Darum, ja, mal schauen. Was ist jetzt du für eine Schuhe? Ich, da hinten runter. Ja. Hinten zum Wasserfall. Ich. Ah, da. Ja. Ich habe da hinten etwas gesehen, das ist unsere Bahn. Unsere Bahn. Nix. Ich sehe unsere Bahn. Ich sehe unsere Bahn. Oh, Scheiße! Boom! Kamehameha! Die Schiene Oh. hat's mögen vorschwemmen. Das gute Glück, nicht in die Lava. Wir machen fertig. Ja, wieder kannst du nämlich auch rauf. Da hinten nur wieder. Aber, ich kann ja da wieder durch. Ah, da oben hat es noch eins schon. Ein getotete Viech. Sehr gut. Habe ich gemacht, getotet, ja, voll Hanne, ne? Ja, eh, musst. Musst schauen, wo du bleibst. Was ist gemacht tot? Viele tot? Du musst schauen, wo du kleben bleibst. Ja, eh, Digga. Die falsche Gruppe, einmal du momentan auch, hä? Aber auf dem Nest besser gesagt. Nein. Nicht? Auf dem Sessel. Ja, voll. Okay. Ja, halt. Auf dem Sessel. Da hat's noch Eisen. Ja, willst du nichts mehr? Ich hab schon. Warte. Warte rein. Wow! Das Oh, geht ich hab's grad gegen runter. Loch. Geht gerade ins Loch, das ist ja so. I am pleased to see Da geht die Stegen ab. Die andere wieder upgraden, oder? Ja, Sackgasse. Die da. Sackgasse. Sehr gut. Gassack. Ja. Gold, willst du es nehmen? Noch mehr, schön. Hast du schon, nimmst du? Ich habe schon, ja. Weil ich hab noch gar kein Gold. Also von dem her. Ach, jetzt geht der Scheissdreck ins Loch ab. Okay. Schreckenspatrouille über. Alles Muss da unten klar. holen. Ich bin noch ein Stockwerk weiter unten. Ja doch, warum nicht? Juhu! Und ich treibe, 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 treibe Juhu. wie ein... Ich kann das gar nicht wollen, so, ne? Ich muss wieder raufkommen. Ich hänge fest. Ja, ein Holzbrett. Gut, dann gehen wir jetzt mal da. Ja, sag nichts. Willst du Die eigentlich da den Rädel machen. Ich sehe nicht den nehmen. Richtig, ich sehe ich Oh. auch. Ah ja. Eisen? Mhm. Ja, machen wir mal, schauen wir mal rein. Weil Getreide kommen wir draus. Ganz genau. Etwa so So ähnlich. läuft das. Was habe ich? Das transsibirische Abzeichen. Was hast du? Ja, das Was für ein transsibirische Abzeichen. Transenabzeichen? Sibirisches Transenabzeichen, okay. Läuft. Wie kommt man das über? Ich will das auch. Kann man das in Indem man sich Minecraft einfach bewegt. freischalten? Nein, Okay. kann man nicht, kann man nicht. Wo? Bist du da am Machen? Ich im Einbuddeln. Am Abhängen. Nein, das geht Abhängen. insgesamt 9289 Kilometer. Seit ich mit der Fitbit unterwegs bin. Er ist gerade nicht anwesend. Also, Nein, aber auch gerade für euch. Ja, du bist anwesend, ja. Ich sehe Giste. Ich gehe Giste. Ich gehe Giste, ich nehme dafür die Eisen hier. Ja, ich gehe Giste! gerade weg. Moment. Ah, müsste ich Hast eh wechseln. Alles klar. So, ich bin übrigens wieder da, Brauchst du sorry. noch? Hast du die Eisen wollen hier schon? Da hinten. Hat's noch Eisen? Nein, nimm's nur. Nimm's, nimm's. Ich habe da zwei Decks Spinnfäden, die ich nicht brauchen kann. Herr Kühner, was machen Ja. Sie da im Untergrund? Schauen, ob es etwas Interessantes rum hat. Die hat Und? schon. Ja, was denn? Das ist interessant. Versteckte Leichen. Sexy. Gesehen und für gut empfunden. Brauchen wir noch Schienen? Nein. Jetzt, also wenn jetzt gekommen wäre, brauchen wir noch Aktivierungsschienen, aber hätte ich gewürgt. Brauchen wir noch Aktivierungsschienen? Moment, ich komme gerade. Ich muss die Redo würgen. So, bist du? Wo bist ja, du? viel Wo bist Spaß. Nein, ich hänge es. Und sonst, wie läuft's bei euch so? Schön fit. Ja, super. Hey, wo? Fines Pommes frites. Schau mal in die Ruhe. Nimm. Ja, Fackel nehme ich immer. Nein, dieses. Denk, du Zwetschge. Okay, Zwetschge macht. Ich habe voll. Du hast voll. Du hast oder bist? Nein, ich habe voll. Ich bin auch noch so weit, dass ich voll bin. Wo ist es denn? Nein, nicht bei dir. Oh, da. Hinter dem Vorhang links. Jetzt ist sie schon wieder Ich glaube, mit links bist du gar nicht mal so falsch. Okay. Wo bist jetzt du wieder durch? Das ist einfach schon zum Kotzen mit der manchmal. Wieso? Das schwuppi-duppi-wuppi und weg ist sie. Autsch. Ich habe den Gring angeschlagen. Sind wir dort ein Sponer oder was? Oh. Kuckucks. Darf ich auch rauf? Das ist keine Steine. Doch klar. Es wäre Ruhe. Jetzt auch eine. Ja. Ah, doch. Da hat es auch noch etwas. Aber das Buch. Mutti? Ist das jetzt so Lava? Nein, aber runter. Ah, verdammt. Ich glaube es auch nicht. Denkst du, der verwünscht? Und da habe ich schon Zeug drin. da. Ah, ja. Scheiße. Hast du wieder Baumaterial rausgerührt schon? Ja. Das Baumaterial wieder, gell? Ja. Ich wechsle. Herein. Geht jetzt so geklappt. Keine Ahnung. Ja, dann komm dran. Ich bin gerade fleissig an, keine Ahnung, was machen. Ja. Am Wo gehen Tudeln. wir jetzt durch? Gute Frage. Nächste Frage. Wie heisst es? Hä? Ich habe gerade Postmortem für das vergessen. Keine Ahnung, wo haben wir den Ausgang? Puh. Au! Autsch. Ich will jetzt einfach mal runter. Und wenn es weh tut. Neben dich vorstellen. Ja, haha, da kommt wieder ein Steg vorauf und sagen mal, wollt ihr mich gaggeiern? Oder? Okidoki. Ja, Ich da gehe jetzt einfach mal. schon auf. Dann haben wir beide das Eisen übersehen hier. Ja. Moment, ne? Ja, stimmt. Und wie da Ja, ist zu. Ja, den habe ich zu, da sind wir schon gesehen. Aber. Ui, da geht's aber. Geht's aber nicht. Aber wir müssen ja aber irgendwann. Ja, schön, jetzt ist er down. Ich höre da Lama. Lama Drama. Ich häng's wieder. Du hängst ab, okay, also hier können wir nicht weiter. Ja. Auf dem 14 oder so müssen wir doch sein, habe ich gemeint. So. Oh, sind wir Also jetzt beide nur noch mit hier- Pistols? Okay. Da geht's. Also hier, nein, und hier haben wir nichts. Der Herr Kühner ist ja Gott weiss wie weit weg. Nicht wirklich. Ah, Gruzi. Grüezi. Ich bin aber einfach da hinter der, ja genau, eben da hinter der Wand. 4 und 12. Wow. Oh. Bedrock. Cool. Ich heute nicht zum ersten Mal auf dem Bedrock unten. Da wächst gerade ein Spawner. Ein Skelett-Spawner. Ach, Knöchel. Nimmst du das Ding oder soll ich es nehmen? Ja. Cola. Aha, ja. Ja, nimm es. Okay. Au, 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 au. Das ist so blöd gerade. Oh, so. Gut, es ist so ungewohnt, dass die keine Spinnen angreift. Ja, vielleicht. Oder keine... Nein, es ist irgendwie, wir haben jetzt die ganze Zeit. Da sucht man den Kick mit dem Lava. Hä? Mhm. Ja, aber man kriegt mit Lava nichts zu tun. Was, dass man nicht zutut? Ja, ist gut. Bäh. Voll ins Posten. Ja. Ich bin auf deinen Fersen. Ich bin auf deinen Fersen. Ich bin auf deinen Fersen. Oh, ich komme. Oh. Mal Bis warten. irgendeine irgendwo runterfällt. Oh, mal Ja, der hey halt warten. ab, aber gleich, ne? Wo ist sie jetzt? Oh, Fause. Fauseneingang. Ah, da. Da. Da ist sie. Macht sie eine Verstecktkiste. Ja, logisch. Ja. Das sind die Wichser so. Ha! Hadi! Ey, Verstecken spielen, das macht mir Spaß. Ey, du darfst das Spaß ist etwas. Aha. Also cool. Ich kann ja hängen bleiben. Da sind sie, die Du, das sieht Lamas. speziell aus. Ja. Super. Da Im hinten. Fall. Ah, dort oben hat es noch einen. Oh ja, sag nicht. Schattenmuster. Da, Lama, Drama. Ja, sehr gut. Der muss aufpassen, dass wir nicht erschießen. Hey, jetzt müssen wir schauen, dass wir rauskommen. Ja, Ich glaube, das hat jetzt Priorität, würde ich meinen. Warte jetzt. Oder Irgendwo hat er ihn nehmen, einfach so platt sind wir ja gemacht, runter. Oder wir gehen wieder unten raus. Wir gehen unten raus. Wow! Gratis Flug, ne? Jetzt muss ich grad schauen, wo wir So. runterkommen. Der Alkstein habe ich. Die ist sehr gut. Haha. Du, ernsthaft jetzt? Was? Jetzt mal schauen, was wir noch Wir brauchen. sind auf dem 13. Wir sollten... Wer hat da wieder Steine gesetzt? Der Herr Kühner. What Ja. brings you to me? Moment, aber als wir vorhin sind raufgekommen, ist doch da unten Lava gewesen. Also müssen wir irgendwo hier, müssen wir runter. Wow! Hä, was? Farewell. Aber sind wir nicht... Hallo? Nochmal da rein. Von daher Frostpatrouille. kommen irgendjemand. Ah, hier. Ja, voilà. Ja. Ups. Sorry, muss da schnell etwas schauen. Willst du Ich rennen? habe schnell einen Oder blauen willst- Bildschirm, meine lieben Ja, könnt ihr da, Zuschauer. wo du her willst. Ja. Bei der nächsten Gelegenheit, bei der nächsten Mine würde ich meinen raushupfen. Ne? Nein, bei der Kiste. Oder bei der... Ja. Haben wir vorher keine Mine mehr? Bin mir nicht sicher. Vor allem sollte ich mit dem Hund mal raus. hä? Jo. Und jetzt sollte ich noch ein bisschen Bänden fahren. Ah, da. So. Gut, ich schwinge ein bisschen Spacken. Gehört Nicht eigentlich doch dazu. gleich. Und dann tut es halt ein bisschen spacken. Dann tutet es halt. Tut, tut. Ja, tut, tut. Tüdüdlü, tüt, tüt. Du hast gesagt, dann tut es. Also tut, Ja, tut. tut. Es tutet. Es tut, tutet. Ja, da musst du. Mann. Das wird lästig. Und du sie in die Ruhe. Weißt du, sonst wollen aussteigen, nicht du? Kann Kurve. ich mal schauen, was ich drin habe. Ja gut, unsere ist erst viel, viel weiter runter, gell? Du. 4,5, ja. Bis wir dort sind. Ja, Haufen Dias habe ich drin. Haben wir Alt und Grau näher. Was haben wir nicht? Bis wir dort haben wir Alt und Grau. Haben wir Alt und Grau. Aha, okay. Darum habe ich jetzt gesagt, was? Ah, ich hab's richtig Also ich gehört. Muss das nicht verstehen, oder? Nein. Nein, absolut Nein. nicht. Alt und Grau, das gehört noch gar nicht zu dir. Da hast du noch Zeit. Okay, Du okay. junger Schnaufer. Mann, bin ich alt. Ja, kommen wir jetzt auch gerade schäbig vor, hör mal auf. Was soll ich denn sagen? Ja, du gehörst schon zu der Verwesung. Nein. Ah, was dort oben? Ups. Jung Oder bist- gebliebener Nicht-50er, der sich benimmt wie ein 15-Jähriger. Das ist jetzt aber freundlich. Wenn du meinst, aber ja, danke. Nein, also zwischen denen könnte man es wirklich meinen. Oh shit, ich hätte noch so einen Tränk machen. Zwischen ist er 5, weil das ist in einem Trotzalter. Das wollte ich jetzt nicht! Also, das ist ein bisschen alt. Okay. Ups. Oder so, oder irgendwie, ne? Mir ist etwas Lästiges eingefangen. Schon. Ei, ei, ei. Corona, sag. Ja, hör mir auf da. Ganz sicher nicht. Du weißt gar nicht, mit was es sich der präpariert. Cool. Ah. Mit ganz viel Da ist Liebe. er. Okay. Ja, Hi. Siehst du? nebst dem, ja. Nebst gutem Mailänder. Also Highlander. Kein Heiler. Hi! Hey! Hi, wo? Come stai? Hä? Was? Wo? Klonto. Ah, spackt und spackt und Jesus Gott. Hey. Nein, bei mir im Moment mal nicht. Die Tunnelformation, die ist ganz ugly. Ugly. Ist ugly? Ugeli. Würden Sie hören? Ja. Ich fange jetzt erst richtig an. Nein, das darfst du nicht. Weißt du, das ist für dich nicht gut. Du darfst das nicht machen, ne? Doch. Zum Glück bin ich jetzt etwas im gleichen Gesicht. Haben Sie eine Halskrankheit? Kann man es Ihnen nicht sagen. Ich weiß nicht, von was Sie reden. Weißt du, im Theaterstück so solche Pinguine musst spielen, die ein Schweizer, der im Deutschen ist. Jetzt probiere mal so zu schnurren, wenn du besser Deutsch kannst als Schweizerdeutsch. Ja. Nein, sie lieber rücks und reisen. Da hatte ich meine kleineren Probleme, ne? Und dir ist. Na, die Schweizer Sprache. Man hat nicht Meine, gekreuzt. meine, Meine Lara kommt, Gott, meine Lara Dami. Ja, meine halt so gerade wieder ab. Da, die Sau. Du. Ja, doch halt. So, gut. Aber dann würde ich sagen, beende ich Also, da da mal bist den du Stream aber und gegen mach dann Frage. später nochmal einen. So, zu Ja, Nacht essen supi. und so mal. Ah, schwach. So, also Hä? meine lieben Zuschauer, dann wünsche ich euch ciao zusammen. Peace! Tschüss. Ciao.